Lass mer sauber eini. Sauber uff, dann trinken mer noch was. Zauberhaft, funktioniert aa. Wo is die Tröte? Da is die Tröte. Zauberhaft, dann trinken mer noch was. Ah, wieso hör ich mich selber? Halt dei Maul, du Spacko! Man hört mei Trinken gar nimmer, das is schlecht. Hab ich! Übrigens, wie ungewohnt dann ganz spontan an einem Samstagabend, 20 Uhr, grüß Gott beinand. Wie geht's Ihnen? Mir geht's, passt schon. Hab ich die Ehre mitenand. Jetzt lasst emol die Leit einerschwarmen e wenig. Ich richt dabei das Mikrofon noch e Stickerl, ohne dass mer's diesmal vielleicht abbrechen. Das war super. Das war e richtig gute, gschmeide Sach, so, ja. So, Chat flippt aus, passt, dann grüßen mer hinauf eini. Habe die Ehre an den Herrn Leber, an den Sumson, an den Pauxi, an den Herrn Klein, an den Herrn Leber, an den Mescalin, an den Bugel, an den Suffbeidel, an den Breitom, an den Rotkopf-Steff. Dessen Donation is schon wieder net her, aber is net so schlimm. Steff, merci dir! Drittbürger, merci, dass der, oh, das wird wahrscheinlich euch vorgelesen, oder? Entschuldigung. Okay. So, jetzt halt. Drittbürger, merci, dass der streamt, bin grad beim ersten Durchgang fertig geworden, mega geiles Game, NG Plus lauft, Zero Death, bist der Beste. Ja, Steff, merci dir! NG Plus, ich sag das, wie's is, ich weiß net, ob mir das Spiel in New Game Plus sagt, sag ich dir ganz ehrlich, weil mittlerweile hab ich schon so viel Stunden drin, es wird net langweilig, um Gottes Willen, aber ob ich das alles nochmal spielen mag, weiß ich net. Sag ich dir, wie's is, weiß ich eben net. Schauen mer mal, dann sehen mer schon. Also im Stream auf alle Fälle auf keinen Fall. Auf alle Fälle auf keinen Fall. Macht der Satz Sinn? Ich hab absolut keine Ahnung. Is mir aber auch scheißegal. So, habe die Ehre an den ganzen Squad, der heut offensichtlich nichts zum tun hat. Stefan! Spender! Ihr Volldeppen, das war ein Witz. Merci dir. Welche Cam hast du? Auch zum Filmen? Fragezeichen. Mister Jack, ich hab eine, scheiße, wie heißt das Teil? Logitech Brio. Ich bin ein 4K Streamer Edition oder irgend so ein Scheiß, keine Ahnung. Die hab ich mir aber extra nur als zweite Kamera dazu gekauft. Die hab ich quasi noch einmal ohne 4K Streamer Edition, ist, glaub ich, dieselbe Kamera, egal. Und zum Filme aufnehmen, also was heißt Filme aufnehmen, die nehm ich aber lustigerweise fast nie her. Also dann mit dem Ding, dann mach ich auch meine Videos und mit dem Mikrofon da. Und ansonsten hab ich eine Canon 200D. Ist auch kein super krasses Todesteil, aber sie taugt für das, was ich tue, gelangt's überall. Bernd Lanz, merci für den Euro, servus, alter Mann, ich erwarte beste Samstagabend-Unterhaltung. Das werden wir sehen, wie oft dass ich aufs Maul krieg. Aber ich sag nur First Tries. Flo! Nein! Schluss! Aus! Florian aus Österreich schon wieder. Servus! Radan! Wird der weh, du, lol, I can't wait, haha. Das hab ich jetzt schon ein paar Mal gehört. Und ich glaub, acht von 10 Bossen hab ich alle First Try durchgerotzt. Also, keine Ahnung. Schauen wir mal. Schauen wir mal, da spreng ich halt recht, Hashtag Meta machen. Mir haben heut zum Meta machen da. Kann auch passieren, dass mir heut ein bissel in der Open World umeinander gurken. Das tun wir unter der Woche normalerweise nicht. Ich hab nicht recht viel gespielt. Sag ich dir, was ist. Felix, merci dir! Die alte Weck, der Joint brennt und der Birger lauft, passt, Muskatnuss! Der Joint brennt. Was war das andere? Hell, was? Warte, ich kann's nicht lesen. Was ist denn da schon wieder alles los? Ich hab so verloren. Ich bin ein Rasenschwein. Hebe und rinn in die Linda. Merci dir. Geil, Biffi, merci für den Euro. Auf alle Fälle Farfalle mit Tomatensauce. Die nemm ich. Die nemm ich, die nemm ich dann. Opa, mach ja keine halben Sachen. Schau ich aus, da bin ich da zur Gaudi da, oder was? Mein Maika, Spendenaufruf hab ich gehört für ein neues Dach. Ja, da brauchen wir noch 23, 24, 25.000 von denen grad. Merci dir. Voxlove, Zero Death Festival. Das sowieso, Alter. Für was anderes bin ich gar nicht. Zum Sterben bin ich nicht gekommen. Ich bin nur zum Hackel verteilen bin ich gekommen. Nein, ja, Leute, jetzt chillt's, das ist ein Spontanstream. Sport's es euch für einen Montag oder wenigstens oder was weiß ich was der jetzt. Mike! Hab Drittbier, schöne Grüße an Sabi aus Passau und schöne Grüße an die und Birgerin. Das ist richtig raus, aber wahrscheinlich hab ich's in 2 Stunden wieder vergessen. Ich sag das, was es ist. Übrigens ist das ein Open-End-Stream. Ja, am Samstag ist es immer so, ich bin mehr zu meiner eigenen Unterhaltung da als zu einer. Ich tät jetzt wahrscheinlich auch irgendwann demnächst zum Elden Ring spielen so anfangen. Und da hab ich mir gedacht, weißt was? Heut wird die Zeit umgestellt. Das ist quasi der letzte offizielle Wintertag. Und dann ist wahrscheinlich sowieso Schluss mit Wochenendstreams, weil dann wird am Samstag gegrillt und so wird's wahrscheinlich euch auch gehen. Weißt, wenn's um 9 erst finster wird und später dann irgendwann in ein, zwei Monaten dann erst um 10 und so, dann kann ich sehr gut verstehen, dass da keiner daheim hockt und Streams schaut und so weiter. Deswegen gibt's natürlich auch Streams in hoffentlich gewohnter Qualität. Leit, dankeschön. Onkel Motsche, merci für den Zehner. Schöner Sticker, ich hab ihn schon gesehen. Ich hab ausnahmsweise mal einen YouTube-Chat gleichzeitig offen. Merci dir. Leon, Alter, es ist Samstag, nicht Montag. Bist du besoffen? Nein, noch nicht. Merci dir. Raiden, auf einen schönen Stream, LG, der Elden Lord. Man sieht sich im PvP. PvP hab ich noch gar nicht ausprobiert. Sag ich dir, was ist. Löwensepp, was ist denn los heute schon wieder? Fix Kletten. Habe die Ehre, Birger, merci für deine Tipps und aa der Community. Bin jetzt Level 24, okay. Leider heute nur vom Handy, bin noch im Zug. Warte, was tust du denn am Samstag um 8 auf die Nacht im Zug, Alter? Was ist denn da los? Was ist denn da los? Wieso kann man vom Handy aus spenden? Verstehe ich nicht. Das ist das neue moderne Zeug, kenne ich mich nicht aus. Ich bin halt fett und langsam, weißt du, das ist. Fünf fünf Nase! Chill jetzt, du rettest meinen Abend, liegt grad daheim, Radern hab ich heut auch geschafft, ist leichter, wie's alle immer sagen. Das denk ich mir ich, ey, das denk ich mir ich. Das werden wir rausfinden. Ah, ich mag jetzt da nicht umeinander cool machen, aber wir werden sehen, was er kann. Rotkopf-Steff, merci. Was mich freut, also NG Plus eigentlich auch nicht, aber wegen der Ranni-Quest muss ich nochmal ran, weil ich noch vier Trophies für Platin brauche auf der Playsi. Au jetzt zwack, au jetzt zwack. Ja, das überlege ich so ein bisschen, ob ich einfach in dem ersten Game bleib und fertig und überhaupt so da alles fertig mache, was mich noch interessiert. Aber für was denn? Also so ein Completionist bin ich nicht, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich nehm lieber auf dem Weg alles mit, was ich so find und so weiter. Mister Hammer C! Dry Finger Butthole. Was? Dry Finger Butthole. Only first try zero deaths, Hashtag Nachtschicht. Pfui Teufel, Nachtschicht stinkt wirklich, die stinkt wirklich. Du sollst mal wieder lieber was malen. Ah, ich hab einen, wie heißt der? Sergeant Castus hab ich angemalt. Gestern und vorgestern, und ich wollt mir zuerst Zeit lassen und dann ist mir wieder Geduld ausgegangen und weiß es nicht, was es ist. Ja, ich hab mal wieder ein Warhammer-Figürchen bemalt. Bin noch nicht ganz fertig, aber egal. Da, wir schauen mal aus, ich hab den Controller schon die ganze Zeit in der Hand. Den sollte man vielleicht langsam mal einschalten, dann sollte man langsam mal die Grafikkarten in die Hand rein und dann tät ich sagen, haben wir uns langsam aber sicher alle eingetroffen und wenn wir nicht eingetroffen sind, dann ist es mir auch wurscht. Ja, das ist mir total sacki, du. Nein, Leute, jetzt ist Ruhe. Aaron! Ja, der heilige Gaming-Gott hat mich erhört. Geil, spontan Stream. Amen! Yippie! Ja, ich hab mir gedacht, also hab ich eh schon gesagt, das ist der letzte offizielle Wintertag, wenn man so will. Da hab ich mir gedacht, weißt du was? Du sagst immer, ja, vielleicht gibt's einen Samstagstream, aber irgendwie gibt's fast nie einen. Da hab ich gedacht, jetzt machen wir den mindestens einmal den. Und was im Sommer kann's auch passieren natürlich, aber relativ unwahrscheinlich, sag ich euch, wie es ist. Da hab ich am Wochenende dann doch was anderes zu tun, ne? Zum Beispiel ein Würstel in den Grill einstecken. So, ich würd sagen, na, Basti, na, Basi Hero. Heißt du nicht einmal Basti Hero oder hab ich mich da immer ungefähr seit 5 Jahren verlesen? Ich weiß auch nicht. Spendenaufruf ist immer gut. Was? Nein, ist nicht. Hashtag Spende, Hashtag pack den großen Prügel. Na, na, nee, na. Na. Hab ich da Spendenaufruf gehört? Alter, na! Hast nicht! Hashtag Aufruf, Hashtag für ein neues Dach. Hashtag geldgeiler Wichser. Die Donation Voice ist ein wenig nervig. Oh, Sasaki, da bist du noch nicht lang dabei, fürchte ich. Ich fürchte, dann bist du noch nicht recht lang dabei. I have a very bad message for you. Na, aber hilft eh nicht. So, Ruhe ist jetzt halt. Leute, Wolfric, oh, seriously. Ist ja nicht das erste Mal. Was soll ich denn sagen? Ich, wenn ich sag, stop it, dann ist da auch wurscht, also was soll ich sagen, außer merci. Okay? So, merci! Das, was der Sprengi schreibt, wenn's so weitergeht, gibt's nicht nur ein neues Dachl, da wird eine ganze Etage nochmal aufgebaut. Richtig, als Kind hab ich mir immer vorgestellt, so, wenn mir mal das Haus da gehört, dann baue ich acht Stock draus und baue einen Turm draus. Das wird voll geil. Bis mir dann irgendjemand gesagt hat, so, ja, warte mal, eine 5 Quadratmeter Wohnung ist aktuell nicht zu bezahlen. Da hab ich mir gedacht, lass ma das lieber. Da starten wir das Spiel. Grafikkarten ist aufgedreht, hoffe ich. Ich hoffe, es funktioniert alles und OBS kackt nicht wieder ab. Da einen sie zurück, Donation Sounds werden jetzt ausgemacht. So schaut's aus. Da, stopp, auf den Heinrich warten wir noch. Den hab ich grad noch erlöst. So schaut's aus. Zefix Dr. Birger schreit wieder. Mir zerlegt's fast die Kopfhörer. Ja, aber so, du bist auch noch nicht lang dabei, offensichtlich. Und jetzt wünsch ich mir ein Nüsschen-Song. Ich nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, njam, njam. Lecker Haselnuss, Heinrich Zwickel, merci, hau da nu was auf. Ich hau mir nix auf. Ich hau mir doch nix auf, bist du besoffen? Leon, Ruhe ist jetzt. Was ist da? Ich spend 2 Euro, weil ich ein bissel pleite bin. Ja, weiß ich nicht. Und da das Geld nicht dem Trottel im Internet geben. Hör auf! Kasperl! Geil, Leute, ist ja gut jetzt. Wo? Geil. Seit wann klingt denn die Vorlesetuss wie die kleine Schwester vom Fauchinger? Weiß ich nicht. Ich hör's ja nimmer. Ich hör's ja seit ein paar Tagen, hör ich nimmer selber, wie sich die Scheiße da hört. Dann ist er vielleicht doch lang dabei. Weil, Entschuldigung an den irgendwas, Sasaki, dann bist du vielleicht doch lang dabei. Vielleicht ist die Voice einfach anders. Ich hör's ja nimmer. Basti Hero! Mist, vertippt. Hashtag Wurstfinger. Merci dir. Hab ich's gewusst? Hab ich. Nein, nein! Nein! Please, stop it! Ich hör die Musik mit. Nein, ohne Scheiß jetzt. Aaron, seriously. Ich hörte, na, her, hast nicht, na, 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 na. Jetzt haben wir alle Sounds. Ja, jetzt geht die Welt unter, tontechnisch. Ja, mit dem Sound hab ich's noch nie so gehabt. Aaron, merci, seriously. Eine Ruhe jetzt. Jetzt sind Donation Sounds aus, sonst krieg ich einen Schlaganfall. So schaut's aus. So, hört sich das im Hintergrund? Hört man mich eigentlich? Ich weiß nicht. Leute, danke schön. Seriously. Da sind wir. Da spielt Musik. Also, das ist sprichwörtlich. Weißt du, was wir letztes Mal nicht da haben? Wir haben uns nicht angemeldet. Ja? Ich spiele ja normal immer offline und so einen Scheiß. Und es ist so laut! Ah, weiter! Okay, passt. So, jetzt hab ich wieder einigermaßen Lautstärke. So, Leute, lehnt euch zurück, das wird ein gemütlicher heute. Das wird heute ein gemütlicher. Ich sag, seht ihr, wo ich bin? Seht ihr, wo ich bin? Ich bin in Gemir. Ich weiß nicht, wie ich da hergekommen bin, aber irgendwie bin ich da so gerannt und hab mir gedacht, ja, Kruzifix, da ich zoome mal ein wenig raus. Also, was hab ich so gemacht seit Mittwoch? Auf alle Fälle mal den Teil da. Ah, ich hab da so, da sind so Windmühlen, da herum war ein Boss, da hab ich noch eine markiert, wo ich noch nicht war. Und Zeig und Klump, also quasi das nördliche Gebiet da. Hört's auf jetzt! Heinrich, fix leiten! Servus, Birger, bin auch wieder dabei auf einem guten Stream. Ja? Hä? Ja, für eine Leberkassemmel, ich bin zu blöd zum Lesen. Für die Leberkassemmel, die gönn ich mir. Die kostet bei uns sogar weniger wie ein Zwickel. Aber das, was sich YouTube einsackelt, das ziehen wir ab, dann passt's. Merci. Herr Karl, servus Birger, bin auch wieder dabei auf einem guten Stream. Das war der Herr Karl. Ja, Sie sind auch wieder mal dabei. Lehnen Sie sich zurück, jetzt wird's gemütlich. Heute ist nur absolutes Pro-Gaming angesagt, das garantiere ich dir. Ich hab grad was erspäht, nämlich da herunten so eine rote Höhle, wo's so, oder nicht immer, aber meistens ist da mal so ein Zwischenboss drin. Und vor allem so Schmiedesteine zum Waffenleveln. Muss ich mir gleich markieren, weil die hab ich übersehen. Die, wenn ich gesehen hätt, da wär ich runnergereist, du. Und da ist auch noch so eine kleine Ruine. War ich auch noch nicht. Ja, auf alle Fälle hab ich da alles erledigt, bla bla bla. Und dann hab ich mich irgendwie gefragt, mir ist ja geraten worden, ich soll da in das linke Gebiet um auffa. Und heilige Scheiße, das was a trip to hell! Das was a fucking trip to hell! Da rennen bloß Vollgasnarrische umeinander um. Aber ich bin da. Ich bin jetzt quasi im Haus Vulkan und ich hab so, mag mir jemand bestätigen, ist das da Bossgebiet? Weil da bin ich nicht rein, also ich bin schon reingegangen, ich bin da in das erste Haus bin ich da reingegangen und ja. Und da bin ich jetzt, weiter bin ich nicht gegangen, keine Ahnung. Ich hoff, in die Höhle, die hab ich auch übersehen, die hab ich noch nicht markiert. Der Minga TV sagt, jein. Ja, okay. Jein gelangt mir, das nehmen wir mit für den Stream. Da weiß ich nicht, wie weit dass wir heute kommen. Schauen wir mal, dann machen wir halt das noch. Aaron, hör jetzt auf! Fix leiten! Da, was? Das wäre für deine nächste Samstag-Grillerei. Ja, weiß ich nicht. Da kann ich für eine achtköpfige Hartz-IV-Familie aufkochen, was du schon wieder betreibst da. Merci dir. Bussi aufs Nussi. Was ich auf alle Fälle anmerken muss, in Gelmir, da wo wir da grad sind, das ist ein extrem vertikales Leveldesign und da hat From Software wirklich alles ausgepackt, was da ist. Da haben wir noch so eine Schattenburg, da war ich auch noch nicht drin, die hab ich mir eigentlich auch für den Stream aufgehoben, weil ich mir eben nicht sicher bin, ist das da Bossgebiet? Aber ich glaub's fast nicht. Aber gut, unser Ziel ist heute ein anderes, nämlich da herunten. Siehst mal, wie viel das wir da schon gemacht haben. Das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn. Obi, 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 obi. Mir wurde mitgeteilt. Mir wurde Folgendes mitgeteilt. Da herunten unpassierbare große Brücke. Hoppala, hat's mir Kopp ausgedroschen. Trinken wir lieber mal nochmal was. Ey, ich laber schon wieder sauber. Hat's nassgeschwappt, passt ja. So, Hashtag Map! Okay, passt. Unpassierbare große Brücke. Das werden wir herausfinden, ob die unpassierbar ist. Ansonsten, ich hab ein paar Level gemacht. Schauen wir mal. Wo sind wir? Da sind wir. Status. Bin jetzt Level 92 und hab wieder weiterhin einfach in Kraft, Kondition und Stärke gelevelt. Das heißt, wir haben ein bisschen mehr Schaden, halten ein bisschen mehr aus und so weiter. Aber irgendwelche super tollen Sachen hab ich nicht gefunden. So, also das schaut mir so, als wär das an Herrn General Radahn sein Zuhause. Steigen wir mal aufs Pferd auf und dann schauen wir uns die Gaudi da an. Ja, bis jetzt seh ich noch keinen Gegner nicht, aber das hab ich schon öfter gemeint und auf einmal fliegt mir ein Drache auf den Kopf. Ja, alles schon, haben wir alles schon gehabt? Ah! Erschreckt mich nicht, Alter. Ich hab leider noch nicht gespielt, also falls ich mich wieder anstelle wie der letzte Vollspacko, excuse me. So, der Turm schaut aus, als könnt man auf. Ich seh da auch schon einen Loot um. Ja, Loot, Loot ist gut. Loot is gut für, warum han denn do kane Gegner? Han alle dot? Wie kummt ma das aus? Wie kummt ma do uff? Leiter. Leiter wo? Leiter, gimme Leiter. Gimme, gimme Leiter, gimme Leiter, gimme Leiter. Do gibt's kaa Leiter, was is das widder? Tja, so unpassierbar is die Bruck gar net. Lea, was tust denn du? Mei Neffe schlaugt zu, Zitat, das darf ma net sagen. Was? So, Leit, jetzt, ohne Scheiß, was is mit eich? Leon, hast du net grad vor 5 Minuten gschrieben, du bist pleite? Kann ma das, ich kann dir sagen, warum. Ich mach jetzt Birgers Finanzberatung. Ich kann dir sagen, warum du pleite bist. Gib dem fetten Volltrottel im Internet dein Geld nicht. Stop it. Get some help. Lea schreibt, er kommentiert ja fleißig alles, was du sagst. Das is recht. Neffe von der Lea, darfst du das überhaupt schon spielen? Darfst du das überhaupt schon anschauen? Da spritzt der Blut. Lea, danke. Leon! Leon, Leon! Ja, falsch. Ja, egal. Weiter geht's. Das soll er net kommentieren. Wir haben nichts gesehen. So, passt. So, jetzt passen wir auf. Da kummt ma auf den. Alter, wer hat ma vom Hugel oben runnerspringen müssen, hä? Jetzt schauen wir, was war da? Da war irgendwas. Material sammeln, okay. Hab ich mich verschaut. Rotkopfstern, jetzt hört mal auf. Auf jeden Fall alle Aufträge vom Haus Vulkan machen. Ich bin in dem Spiel ziemlich schlecht im Quests machen. Wenn ich nämlich keine Noob-Quest-Marker hab, weiß ich aber nicht, was ich tun muss. Bin ich so ehrlich? Bin ich so ehrlich, sag ich dir, was ist? Achtung, Nachricht. Objekt voraus. Daher. Ah! Oh, das passiert also, wenn man im Stand auf Kreis drückt. Okay. Okay, ja, was a close one. Dann gehen wir die Leiter runter. Wenn wir die Leiter nicht raufgekommen, gehen wir so. Na, Herr Kulze, wenn du mit dem Pferdl so reitst, schaut dein Schild aus wie eine Riesensuppe. Oh, Schmiedestein Level 6. Da brauch ich noch ein paar, dann kann ich meine Hacke wieder aufwerten. Aber ich weiß auch grad nicht, wo es weitere Schmiedesteine Level 6 gibt. Jetzt ist die Frage, stirb ich, wenn ich da runterspring? Werden wir rausfinden. Nö. Ha! Pro-Gamer. Pro! Hab ich natürlich gewusst. Hallo? Ja, los geht's. Nein, ohne Scheiß. Bitte aufhören jetzt mit Donations. Ich bin ein bisschen zu meiner Belustigung da, nicht bloß zu eier, ne? Und da müssen Leute wie ein Herr Kubala nicht auskubalern! Die Kohlen auskubalern, Alter. Oh. Was haben wir da? Oh, da drin ist ein wütender. Da sind zwei solche wütende Wölfe. Möchtest du mich verarschen? Wie kommen wir da jetzt rein? Das wär irgendein Nebeneingang oder so. Leute, haben wir's jetzt dann? Aeroflex! 2 Jahre, 6 Monate Vollbier Squad. Jede Minute wert. Birger, danke für wundervolle 2 Jahre. Hashtag geldgeiler Wichser. Hashtag Möp. Hashtag auf die nächsten 10 Jahre. Herr Mister Aeroflex, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Nach 2,5 Jahren Mitgliedschaft nur einen Zehner einerscheißen, ich weiß halt auch nicht, was ich sagen soll. Bussi aufs Nussi. Bussi aufs Nussi. Wie kommen wir jetzt da rein? Doch, das ist die unpassierbare Brücke, das ist das unpassierbare Schloss. Aber ich hab da unten noch was gesehen. Da, wie ich umgekommen bin, hab ich noch was gesehen. Da hab ich was da luart, da muss ich reinluren. Da muss ich reinluren, da glaub ich, war so ein Portal davor. Vielleicht, das hab ich noch nicht betreten. Wahrscheinlich haben wir jetzt gleich am Arsch der Welt und in irgendeiner Dreckshöhle, wo wir uns wieder rausprügeln müssen, aber das werden wir sehen. Schauen wir mal. So, das Ding. Das Ding da. So, anderen Ort reisen. Ja. Bringt mir das auf die andere Seite von der Brücke? Wahrscheinlich eher nicht. Wo? Oh, Leute, ohne Scheiß jetzt. Was? Oh mein Gott, Schloss Rotmähne. Ist das das, wo man mit... Ah, okay. Okay, wir haben uns ins Schloss eineportiert. Wulfric, seriously, und warum nicht raus? Weiß ich nicht! Weil ich nicht weiß, was ich sagen soll drauf mehr. Wulfric, Herr Kubala und auch ein Aeroflex und alle mit zweistellige Beträge. Und wahrscheinlich auch teilweise schon dreistellig. Bitte hört's auf jetzt. Florian, bei mir sind's auch schon 2 Jahre nice, hab gehört, das sind Rookie Numbers. Lol. Ja, nein, Rookie Numbers sind's nicht, aber es sind Leute dabei, die haben über 3 Jahre dabei. Das ist hardcore, aber gut. Der Joker sagt, aber warum ist das Schloss bei dir leer? Bei mir ist da jeder daheim. Das ist eine gute Frage, ich weiß nicht. Ich hab nix Spezielles gemacht da. Warum singt da der Papst irgendein Lied, das mir nicht gefällt? Oh, Amen. Warum, da gibt's da Gegner, oder wie is das da? Kann ma das zusammenhauen? Nein, kann ma net. Oh, da is e Gnade drin, die holen ma uns natürlich, bevor ma da umeinander forschen. Mir haben nämlich 16.000, deckt sich wieder net hin, mir haben 16.000 Runen, das is jetzt halt nimmer der Teufel, aber es is e wenig was. So, jetzt schauen ma mal. Warum is da keiner? Hallo? Schauen ma mal. Aber die zwei komischen Hundsviecher da, die haben's in sich. Derrt's euch net obi. Was is da los? Oh, wer is denn das? Oh, das schaut aus wie ein dicker Ritter. Wer is das? Ja? Oh, und ein Haufen Blutflecken am Boden, das heißt nix Gutes. Oh, das is ein Netter, den kann ich net anvisieren. Was is mit dem? Also, ein Mitstreiter, sei es mir erlaubt, mich vorzustellen. Blaidd. Krieger. Und nun treten wir gegen Radahn an, einst der stärkste aller Halbgötter. Der Weg voran ist denkbar einfach. Ein Weg gebahnt mit Schwert und Zähnen. Ich möcht dei Rüstung, du Motherfucker. Wie war denn das, wenn ich da jetzt eine aufs Maul hau, was passiert dann? Oh, ich kann ihn net hauen. Kann ihn net hauen, Alter. Luca? LG aus der Steiermark, woher denn auch sonst? Zweistellige Beträge kommen nur aus Österreich. Geilster Typ von der Steiermark bis Bayern, kauft da e paar halbe. Du, das werd ich machen. Die gandelt ich mir nächsten Samstag beim Grillen ein, sag ich dir. Weil, Leute, jetzt chillt's halt. Spielen wir halt bitte. Berndl-Hans, 3 Jahre, gib mir noch 1,5 Monate, dann bin ich auch so weit. Hashtag Vollbier-Squad, Hashtag DayZ Squad. Leute, merci. Ah, Ruhe is jetzt halt mit. Ah! Helden, seid willkommen. Was, wer? Wer schreit da? Sterne stehen wieder richtig. Das Fest ist nah! Hey, wer schreit da? Ich seh net. General Radahn, der mächtigste Halbgott der Zertrümmerung, erwartet euch. Helden, macht euch bereit für die Schlacht, bezwingt den General für den Ruhm, für die große Rune. Glory! Kommt der jetzt da einfach straight over, oder was is mit dem? Was is mit dir? Ich hau dir aufs Maul. Was is mit dir? Ein Fest des Krieges! Das Fest von Radahn! Ja. Seid ihr zu allem bereit, mein junger Freund? Das Fest beginnt. Absolut bereit! Oh, gibt's noch en Instant aufs Maul? Before we begin, allow me to paint you the full picture. Ja, sehr der Hungerhagel. General Radahn is cursed ever to wander. Eaten from the inside by Malenia's scarlet rot, his wits are long gone. Ja, Troll oder Biffy? Now he gathers the corpses of former friends and foes alike, gorging on them like a dog. No, is a grantiger Teufel. Okay, okay, okay. Howling at the sky. Howling at the sky. Wie die Stimme gefällt. But now. But now. Zuerst wird aber gefeiert. Du bist der Gute. O hier versammelte Helden, möge das Fest beginnen. Oh, dort, Boss Encounter. The Celebration of War. Radahn Festival, ich hab's jetzt schon verstanden. Was ist jetzt mit dem? Haut er mir jetzt oder was ist mit dem? Was ist mit dir? Nix, okay. Okay, da vorne ist Bosskampf-Encounter, da gehen wir jetzt mal da hinten aber weiter. Da hinten hab ich Loot erspäht. Ich habe Loot erspäht! Hab ich gemeint. Hallo? War doch grad so ein weißes Brinkerl zum Looten, oder? Was ist hier? So. Sie dürfen nicht, oh, sie dürfen nicht. Oh, Mama, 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 Mama. Okay. Oh, noch mehr Schmiedestein. Jetzt, glaub ich, kann ich's Hacke aufwerten. Bin mir nicht sicher. Da geht's auch noch mehr raus. Da ist ein Aufzug. Machen wir nachher. Und da mal. So. Leute, Dankeschön. Steff, merci. Basti, merci. Chillen. Ich muss mich jetzt konzentrieren. Wir haben null Kampferfahrung bis jetzt, seitdem ich online bin. Und gleich ein Boss, vor dem mich jeder doppelt und dreifach warnt. Es kann nur gut werden. Kann nur gut werden. Schauen wir mal. First try, bitch! So, los geht's. Wo haben wir da? Ist da, wo? Ja, wir haben Ding. So, los geht's! Hä? Muss ich durch einen Aufzug oben, oder was? Wieso wird's jetzt finster? Ich mag nicht, dass es finster wird. Kann man da reiten? Kann man auch nicht! Kruzifix! Ja, dann ist der einzige Weg, den ich da jetzt gesehen hab, der Aufzug. Oder? Die Plattform, wo du warst, runter. Mister Mitchell. Dankeschön. So, Loot. Wer singt denn da eigentlich? Welcher Klappspaten? Irgendwie ist gut, aber irgendwie erinnert es mich zu krass an frühere Kirchenzeiten. Captain Chaos! Bester Mann am Platz! Mann! Was? Man needs roof. Ich brauch kein Roof. Hol ich bloß runter, primus genau. Merci dir. So, schauen wir mal. Schauen wir mal, wo geht's da hin? Wo geht's da hin? Ah, Grafikfehler, Kamera, Schlaganfall! Okay. Okay. Da geht's also so über den Wind rein und das da ist so ein Wiederbelebungsding. Ist das da hinten Boss-Arena? Sehe ich das richtig? Das ist aber eine große Boss-Arena, das gefällt mir. Die Herbeirufungsreserve ist jetzt aktiv. Was auch immer, ich weiß immer noch nicht, was das bedeutet. Ich sag das, was ist, da ist noch nie was passiert, wenn ich das tue. An anderen Ort reisen, ja. I have a very, very bad feeling about this. Aaron, ich kann's danach gleich lesen, lese ich nachher. Ja, der ist aber meilenweit weg. Oh, oh, der fängt. Was, was, was? Okay, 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 ja, chill, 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 hab schon verstanden. Hab schon verstanden. Ja! Kann man dem ausweichen? Ja, kann man dem ausweichen? Ach, komm. Oh Gott. Oh Gott. Erstmal kreisen. Au! Okay, okay, ja, schau. Alter, ich seh überhaupt nix! Ah! Okay, okay, chill, chill, chill! Ja, chill! Lass mich halt wenigstens mal kurz schauen! Alter, wenn der Boss schon mal auf was reiten. Reit der auf dem seinem Hund. Ah, das sind fiese Attacken. Okay, okay, ja, ich hab schon verstanden. Kann man sich ein Pferd hauen? Ja, das hätte ich sehen müssen. Hätte ich sehen müssen, Leute. Ah! Ich weiß überhaupt nicht, was ich da tue! Oh, was? Ja, okay. Also, brrr. Brrr. Okay, er eskaliert. Er eskaliert, Hashtag Zero Depth. Ja, dann machen wir jetzt so. Aber den hat er sich verdient, der Herr Radahn. Okay, also er hat einen One-Hit. Hoppala. Jetzt kann er wieder weg! Sag mal, wieso geht denn mein Stream Deck nimmer? Bist du behindert? Wieso geht denn jetzt der nimmer weg? Und dann können wir leider nicht counten. First try, too goddamn easy. Ja, jetzt chill mal, ich hab doch keine Ahnung von dem sein Moveset. Das ist ja, der flippt ja total aus. Außerdem, was sind denn das für goldene Dinger da am Boden? Kann man da Typen herrufen, oder wie sag ich denn das? Also, jetzt lassen mer uns vielleicht am Anfang net gleich 26 Mal. Wie soll's, wie kommen, also einfach nur wie? Ja, wie weichst dem Scheiß aus? Is dei Ernst oder was? Muss ich da jetzt hinlaufen jetzt mal? Möchtst mich verarschen? Na, na. Ja, is gut, Dicker. Ah, das ist ganz schlecht. Das ist ganz schlecht. Rein im Popo! Uhuhu. Nein, nein, nein! Au, au, au! Au! Ah, fies. Fies! Was is jetzt für ein Problem? Oh nein. Wo liegt Dark Souls Hitbox FTW? Ich kenn mich überhaupt net aus, was der tut, Alter. Der haut, ich seh halt aa nix, der draht, Alter, Alter, oh, das, oh, ja, der wird anstrengend. Ja, hab ich schon verstanden. Gustl! Nachdem du eine Herbeirufungsreserve aktiviert hast, kannst du an dieser Stelle und nachdem du so, was, so ein gelbes Multiplier-Item benutzt hast, andere Leute herbeirufen. Ist quasi deine Koop-Beschwörungsstelle. Ah, verstehe. Foxler. Trivia, was? Trivia-Zeit. Radahn hat Gravitationsmagie gelernt, damit er weiter auf seinem treuen Ross reiten kann, bevor er der Fäule anheimfiel. Und Tipp, fass die Lichter in der Arena an. Okay, verstehe. Okay. Hashtag Zero Death! Ab in den Chat, wer net mitmacht, is Pimmelberger. So, die Lichter so angangen, hat's geheißen. Hilft da so ein Waffenfett was? Nein, da mach ich nur mehr Schaden dazu, muss ich viel. Die Dinger da. Deswegen kann ich keine Wolf beschwören. Und das is alle meine Freunde, oder was? Du gibst voll aufs Maul, du fetter Hurensohn! Der is hart. Den solo machen. So, können die. So, Meister Fettsack, ich hab alle meine Freunde dabei. Alle meine Freunde mit. Alle meine Freunde mit. Ich hab alle meine Freunde mit. Ha! Dodge it like a boss! Und rein ins Büffel! Schluckt se! Verprügelt se! Au! Alter, das sind ja voll viel. Prügeln! Zuhauen! Weil wir können! Au, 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 na, lauf, lauf, lauf! Und wieder zuhauen. Voll rein ins... Was tut denn? Wo ist er? Hallo? Hä? Ah! Wieso bin ich nicht tot? Ich versteh's nicht. Mann, meine Freunde! Ah! Ah! Oh! Staggered. Na, hau ihm net uffs Maul, du Idiot! Alter, ich check überhaupt nix! Go away! Go away! Ja, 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 is gut! Au! Au! Au, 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 au! Ah, net, net, net! Net! Alter, was passiert denn da? Ah! Na, na, lass mich! Na, net, net, net. Was is denn mit dem? Okay, bye. Was reimt sich auf okay, bye? First try. Okay, bye. Ah, leck mir am Arsch, Alter. Was is denn mit dem verkehrt? Ich kann d'Leit versteh, dass se da lästig werden. Ah, net vergessen, mir ham ja overlevelt. Mir ham 10, 15 Level zu viel. Locker. Heilige Scheiße, Alter. Aber, das große Aber mit dene Zusatztypen is natürlich hardcore. Also, da is, also, Alter. Der hat mir e Rost erschlagen, der Huhn. Wie hab ich den Meteor? Was hat er sich denn da denkt eigentlich? Da hab ich keinen Schaden gekriegt, da hab ich wahrscheinlich genau in der richtigen Sekunde das Kerzel gezündet. Was haben wir da? Radahns Speer, den hab ich doch vorher schon aufgelaubt. Ja, easy! Möchtest du? Da, glaub ich, da, gib mir meine Seelen. Oh, die hab ich alle verloren, glaub ich, oder? 45 Level? Du warst bei dem mit Level 45? Okay. Ja, dann braucht's euch aber auch nicht beschweren, wenn er euch einfach erschlagt. Aber oh, extrem unangenehmer Boss. Brauchen wir nicht schmatzen. Aber was ist jetzt mit dir? Gibst mir du die Rüstung für freiwillig oder wie machen wir das jetzt? Eine wirklich kranke Art zu kämpfen. Ja, ich weiß schon. Ich bin ein Eimer. Der Ruhm der Schlacht gebührt euch. Euch und Radahn. Und dann eine Sternenschuppe direkt vor unseren Augen. Ich fasse einfach nicht, wie Radahn etwas so Gewaltiges aufhalten konnte. Mächtige Rüstung. Er war wirklich eine lebende Legende. Kann ich die jetzt hauen? Oh oh. Ah. Was ist mit dem Schluck? Was soll das denn? Kann ich den? Die Rüstung kann man auch so bekommen. Wölfchen? Ich möchte. Oh, was ist mit dem? Der Gute oder Böse? Das ist der komische Eimer, den hab ich schon mal befreit. Was ist mit dem? Ah, hello there. Hello there. Oh, Lehre. Was für brutale Schlägerei, Alter. Ja, du bist wirklich brutal. Mein Bester, Alter. Ich auf der anderen Seite bin gut useless, Alter. Ein Schlag und schon war ich auseinander, Alter. Und alles in mir drin ist außer, boah. Danach habe ich mich wie ein Feigling versteckt. Hast du überhaupt nicht! Ich hab dich schon drin umeinander kugeln sehen. Brrr. Und daher wage ich kaum jemanden wie euch auch nur. Ja, in Ordnung. Ich möchte in seine Rüstung jetzt. Na ja, dass er ab Level 70 gemacht wird, also AB. Was, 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 was? Ranni-Questreihe, am Ende musst den besiegen, dann bekommst die Rüstung. Ich kenne die Ranni-Questreihe nicht. Ich weiß net, ob ich eine Ranni-Quest aktiv hab oder net. Capricorn, Alter, dere, streamt du einfach am Samstag und nie verpasst es. Hoff, hab net zu viel verpasst. Jetzt mal e halbe aufmachen und dann bin ich dabei. Du sollst mal kurz zurücklaufen lassen, mir haben grad en Radander schlagen. Eben, die brauch ich noch für die Questreihe. Was, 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 dann bekommst du, du warst schon im Gebiet im Schloss mit die Händ. Da gibt's, red nochmal mit dem Wolf. Reden wir nochmal? Es wird Zeit, dass ich mich verabschiede. Das Rad des Schicksals dreht sich weiter. Wenn das Schicksal es will, sehen wir uns irgendwann wieder. Würde mich freuen. Ihr macht dem Stand irgendwas mit Krieger alle Ehre oder so. Keine Ahnung, ob ich die Quest aktiv hab oder net. Ich weiß net, was e Ranni-Quest is. Man sieht ja net, was für Quests aktiv sind. Wennst sein Zeug haben magst, musst in der Schlang den Wolfbur. Die Questreihe musst machen, sonst kommst in manche Gebiete nicht rein. Nee, Ranni kennst aber safe schon, hat dir nachts an der Kirche von Elleh die Geisterbeschwörungsglocke gegeben. Ach, das ist die vierarmige Tusnelle, oder? Ja, gut. Das ist der Blaidd. Halbwolf, Kriegsgefäß Alexander und Sternengeißel Radahn. Wo ist denn da Sternengeißel Radahn? Ist das Sternengeißel? Zum Eingang zurückkehren. Ja, gut. Radahn erledigt, oder? Wie lang zockst du denn heit, schreibt der Herr Weigel. Weiß ich net. So lang, wie mir lustig sind. Ja, dann tät ich sagen, gehen wir da auf und nach Haus Vulkan. Oder? Das ist das nächste Gebiet, ich hab keine Ahnung. Birger, warst du in dem Hand-Schloss schon bei den Türmen dahinter? Ja, ich mein, du hast ja schon gesagt, du hast Loretta besiegt. Ich weiß nimmer, wer Loretta war, aber das Schloss mit die Riesendrumbratzen kenn ich. Da hab ich ein sehr markantes Schwert gelootet. Pass auf. Das zeig ich dir. Wo sind Waffen? Da sind Waffen. Ah, da sind keine Waffen, da sind Waffen. Und zwar, ich weiß nimmer, ob's das da war, das goldene Epitaphium oder Schwert der Nacht und der Flamme. Glaub ich. Und da drin is Ranni, also im Turm. Schauen wir halt da mal hin. Wo war denn das Schloss? Wo war das Schloss? Ich sag das, wie es ist, ich weiß es nicht mehr. Ich sag das, wie es ist, ich weiß es nicht mehr. Was haben wir da eigentlich? Dorf der rasenden Flamme. War ich mit Sicherheit. Katakomben der schwarzen Klinge. Ich weiß nimmer, ob ich da schon war oder net. Ich sag das, wie es ist. Da lebt der Spock, hab ich gehört. Wo lebt der Spock? Ich weiß net, wo ich hin soll. Da hier unten, glaub ich, war ich auch noch net. Da hinten war ich noch net. Da ist ein fetter Drache, aber der interessiert mich nicht. Oben links. Oben links, oben links, oben links, oben links. Ist das das da? Haus Caria. Königliches Observatorium. Dann luren wir mal rein. Opa! Da ist noch Dungeons in der Felswand, da gibt's geilsten Scheiß. Rotkopfchef, bitte als nächstes Haus Vulkan Quest machen, da hast Marker, das dauert net lang und dann sehen wir heit noch was Schönes. Hat's auch grad geheißen, dass wir noch was Schönes sehen. Jetzt chill einmal. Was genau tu ich jetzt da? Ich weiß nicht. Kann ich nicht aufsteigen? Wieso kann ich da nicht reiten? Weiß ich nicht. Genau da, wo der Drache, ach, da, wo der Drache ist. Muss ich den Drachen da schlagen? Der ist ziemlich lästig. Ich hab jetzt eigentlich, oh, ich muss erst mal leveln, Alter. Wir haben 70.000 Rünis. Ja, erst mal leveln hier. Stufenaufstieg, was nehmen wir? Wir nehmen Kraft, damit wir da mal auf 55 kommen. Und stabil. Dann gehen wir mal zum Drachen aus. Ich weiß nicht, dann reite ich halt da vorbei oder was weiß ich nicht. Dort haben wir das markiert. Ich reite jetzt mal da runter. Da herunten war ich, glaub ich, noch gar nicht und an dem Turm da hinten war ich, glaub ich, auch noch nicht. Und da ist auch noch ein Turm herum. Da sind ja drei Türme. Also wir brauchen Marker 2, 3 und 5. Wie auch immer das zustande kommt, das weiß ich nicht. Aber gut. Ne? Da reiten wir jetzt einfach vorbei, den scheiß Drachen, auf den ist jetzt einfach mal schnell geschissen. Guck mal, an dem war. Ach, da hinten sind so Türme. Okay, die glaub ich hab ich noch nicht gesehen. An derer da oben war ich schon einmal. So, Mister Drachensepp, lass mich in Ruhe, habe die Ehre. Habe die Ehre! Übrigens, der Birger, ich bin auch dabei. So, da hinten. Da ist zu. Warum ist da zu? Materialien sammeln. Elden Ring ist nicht gut in Mathe. Ja, mittelmäßig. Ja, aber was soll jetzt da? Da ist zu. Was soll ich machen? Aktuell fest verschlossen. Okay. Die 3. Das Wölfchen schreibt die 3. Ja gut, dann gehen wir zur 3. Ich nehm die Nummer 3. Ich nehm die Nummer 3. Komm ich da auch irgendwie so auf? Weiß ich nicht, werden wir rausfinden. Schaut nicht so aus. Schaut nicht so aus. Egal. Egal. Ich nehm die Nummer 3. Muss ma außen rundum rei. Hey, wehe, der Drache fuckt mir jetzt da lang an. Ich krieg en Schlaganfall. Abhauen. Hey, da blitzt was, ich hab's genau gehört. Was blitzt da? Nein, net abikugeln! Du Arschloch, da war ich schon unten. Ich erinnere mich wieder, da war ich schon unten, glaub ich. Da war ich schon unten. Ich muss an den Drachen trotzdem vorbei. Net abirollen. Na, spring halt auf jetzt da. Komm, am Drachen vorbei, ohne dass ma en triggern. Das war super. Ich hab jetzt da keinen Bock, dass der da eskaliert. Abflug. Scheiß Drache. Abflug. Was ist jetzt? Wieso geht die Musi an? Wieso geht? Lass mich bloß stehen. Rannis Turm! Wahrscheinlich. Oh, da sind Wölfe. Besser. Was? So, was haben wir da? Servus, grüß Gott. Willkommen bei Weco. Was? Ah, Vorsicht vor Riese. Hund. Riesenhund. Wo ist der Riesenhund? Ich seh da keinen Riesenhund. Ich seh bloß einen riesengroßen Drachen. Ich seh drei Hund. Ja, ich weiß nicht. Den Helm hast übrigens schon jetzt an, wenn du dich ein bissel umschaust. Müssen wir ein bissel umschauen. Da. Da steht er einfach da. Schlaganfall. Wir haben alle einen Schlaganfall. Jetzt gehen wir erstmal rauf. Ist der Kraftstat echt so genial, dass der so lohnt? Ich kenn mich ja net aus, ich bin ja ahnungslos. Du, weiß ich net, ich hab in Dark Souls auch immer auf Strength gespielt und das skaliert einfach mein Waffendamage und mit jedem Waffenlevel und mit jedem Punkt krieg ich mehr Schaden, fertig. Und Schaden ist mehr gut, mehr Schaden, mehr gut, ganz einfach. Und ich versuche halt so in Fünfer-Schritten. Ich schätz, dass ich bei 50 oder 60 langsam irgendwann aufhör und dann bloß noch in... Und da ist sie, Aufzug, okay. Bloß noch in Leben dann ein bissel eini tue, vielleicht auch mal ein bissel in Geist und so weiter, dass ich ein bissel mehr so Magiepunkte hab. Aber sonst, so, was haben wir jetzt da? Lügner voraus. Voraus. Jetzt ist so weiter. Ja. Oh, das ist Ranni. Ranni! Räum den Magen auf! Again we cross paths. Oh, so sehen wir uns wieder. Ich glaube, bei unserer letzten Begegnung habe ich mich euch als Renna vorgestellt. Es freut mich, Sturmwind gesund und unversehrt zu sehen. Aber was bringt euch her, Befleckter? Ich kann mich nicht erinnern, euch eingeladen zu haben. Mizi! Es gibt keinen besonderen Grund. Rotkopfsteff, beim mittleren oder unteren Turm kannst ma auf, da liegt ein nicer Helm. Das war Major Spoiler, aber den Schei. Faszinierend. Aber hat dich vielleicht doch das Schicksal der Hand wieder zu mir geführt? Wollt ihr in meine Dienste treten? Ich bin die Hexe Ranni. Vor langer Zeit stahl ich den Tod und suche nun den dunklen Pfad, auf dass ich eines Tages die Welt von ihm und von allem, was vorher kam, erlösen mag. Es reimt sich. Und? Weckt das euer Interesse? Ich weiß net! Weckt das mein Interesse oder net? Ich bin jetzt eh so der Zauberer, ich bin mehr so der Hacke-to-your-face-Typ. Opa! Da ist nur Dungeons in der Felswand, da gibt's geilste Scheiße, das hab ich Gott sei Dank noch gelesen. Leute, danke für die Donations. Ja, tu jetzt. At your service, my lady. Okay. Verstehe. Eine gute Wahl. Ihr seid etwas Besonderes. Nicht viele hätten dieses Angebot angenommen. Aber das verlange ich auch von allen meinen Untergebenen. Bin jetzt der Untergebener, ich bin mir nicht sicher. Ich erwarte Großes von euch. Und jetzt? Gut, dann lass uns keine Zeit verschwenden. Wisst ihr von dem Stern, der einst in Limgrave einschlug? Er hinterließ einen riesigen Krater. Jenseits davon liegt die ewige Stadt Nokron. Okay. Geht dorthin und findet den verborgenen Schatz der Stadt. War's das, oder muss ich nochmal mit dir schmatzen? Ah ja, Iji. Meine Kriegsstrategen und Selvus, Präzeptor und Zauberkünste, findet ihr unten. Genau wie ihr stehen auch sie in meinem Dienst. Ignoriert ihre Eigenheiten. Nehmt euch von ihnen, was ihr könnt. Ich bin sicher, die anderen werden es ebenso tun. Noch irgendwas zum Sagen? Ah, ja. Oh, da kann man schon wieder aufs Dachel springen, seh ich das richtig? Kann man da schon wieder, gibt's da sicher Loot, gibt's da Loot? Ich will Loot. Ich will Loot. Ich will Loot, Loot, Loot. Das war der Meteor von grad. Wo ist der eingeschlagen? Weiß man das? Also ich weiß nicht, wo der eingeschlagen ist. Irgendwo in Limgrave. Wo in Limgrave war denn da ein riesengroßer Krater? Was war überhaupt Limgrave? Das stimmt, das ist Limgrave. Wo ist da ein riesendrum Krater? Ich hab keine Ahnung, Alter. mer erst mal. Gehn mer erst einmal obe und luren mer wei. Oh, da ist jetzt, ist die Gnade da schon immer? Hab ich die schon? Wo ist er? Warte mal. Eins nach dem anderen. Kann man erst mal, kann ich, Oh, so you were the one. Oh, ihr wart das also. Herrin Ranni hat bereits alles erklärt. Ihr habt General Radahn besiegt und die Sterne befreit. Eine großartige Belohnung, die wahrhaftig um jeden Preis erworben wurde. Nach wie vor, ich bin Iji, der treue Schmied der königlichen Familie von Caria und Herrin Rannis Kriegsstratege. Jemand eures Kalibers ist hier willkommen. Ein weiterer Held im Dienst Herrin Rannis. Okay, und jetzt? Lasst uns alles geben, was wir haben. Gemeinsam. Für Herrin Ranni. Ja, aber du bist doch Schmied, mach mir Waffen besser. Ich kann doch nix von dem nehmen, wieso kann ich nix von dem? Hansi! Den Dungeon bei Radahn wüsst unbedingt glei mache, das war ideal für die jetzt. Verstehe. Ich hab schon außergelurt, da porten mer uns dann glei, aber jetzt möcht ich erst außerfinden, was da gibt. Irgendwas gibt's da. Die Wolfsrüstung war schon hart geil. Also die Rüstung von dem Wolfstypen, da hab ich jetzt Bock drauf. Da habt's mir jetzt angefixt. Die will ich haben. Will ich haben! Wo ist jetzt der andere? Die haben gesagt, da waren zwei. Der Iji und der BG. Da ist noch einer. Servus, grüß Gott. Was kannst denn du so? I see. Ich verstehe. Ihr seid wohl Rannis neuer Söldling. Ja, ja, ich habe schon viel von euch gehört. Ich heiße Seluphis, Präzeptor der Zauberkünste. Ich weiß nicht, was die Herrin in solch Dahergelaufenen, Befleckten wie euch sieht. Aber da wir das Unglück haben, derselben Herrin zu dienen, bitte ich euch höflich, uns nicht alle mit euch zusammen in den Dreck zu ziehen. Ja, wer weiß, wenn's dei Maul hältst, du mit deinem komischen Sombrero-Teil da hinten. Was möchtest denn du? Ich residiere in einem anderen Turm, ganz in der Nähe. Ne? Ach, die sind quasi in die anderen Türme da in der Nähe. So, soll ich mich da noch umschauen oder nicht? Die Questreihe ist nicht ganz ohne. Ich weiß ja überhaupt nicht, was. Wieso kann ich denn da jetzt nicht aussehen? Was ist das für Behinderung? Was soll denn der Scheiß? Bin ich doch gekommen, oder nicht? Nochmal mit Ranni reden. Nochmal mit Ranni reden. Ja, das ist, wer soll denn da drauf kommen? Meinst du, dass ich jetzt da 100 Mal auf und ab renn, allein? Selbstständig und da und schau, ob ich mit der nochmal was reden kann. Weil du, also, das ist das Einzige, gut, aber auch bloß, weil ich damit persönlich nicht klarkomme. Offensichtlich deren das andere, ich tue es nicht. Also keine Ahnung. Musst Gnade auf früh stellen. Gnade auf früh stellen. Also die Uhrzeit auf früh stellen, oder was? Warum? Das ist der Teil, mit dem komm ich einfach nicht klar. Das ist ja das Einzige, was ich dem Spiel als... Gestattet mir noch eine Warnung. Ich werde mein Haupt bald zur Ruhe betten. Und es wird einige Zeit vergehen, bis ich wieder erwache. Der Körper dieser Puppe hat auch seine Nachteile. Aber dennoch setze ich große Hoffnung auf euch. Ich freue mich auf die frohe Kunde, wenn ich wieder erwache. Okay. Nochmal mit dir reden? Keine Ahnung. I shall soon end, and it will be some time. I look. Na, war derselbe Satz. Weißt, wer soll denn da drauf kommen? Das ist für mich so ein bissel nicht greifbar, dass das ist das Quest Progress da jetzt grad. Die hat weder gesagt, ich soll nochmal kommen, noch irgendwo, keine Ahnung. Tipp, drück mal Dreieck, wenn du die Map offen hast. Hab ich grad gemacht. Hab ich auch schon rausgefunden. Da, das da, Dreieck, bam. Ah, da haben wir hier Akademie, Altus Plateau und so weiter. Ja, ja, ja. Seh schon. So, und jetzt halt. Ich hab absolut keine Ahnung, was ich tun muss. Ich muss den Krater in Limgrave suchen. So, jetzt sind die Typen da unten weg. Seh ich das richtig? Und jetzt sind die in dem anderen Turm hinten. Das hab ich auch grad noch verstanden. Aber was jetzt das da? Bin schon gespannt, ob du sie findest, sobald sie weg ist. Na, natürlich nicht. Wo soll ich denn da Suchen anfangen? Die Welt ist so fucking riesengroß, dass ich einen Schlaganfall krieg. Wo soll ich denn da jetzt zum Suchen anfangen? Jetzt gehen wir mal zum zweiten Turm nochmal runter. Da haben mit Sicherheit der Schmied und der Typ drin. Oder, da geh ich jetzt einfach mal davon aus, so hat sie sich für mich angehört. Und dann sehen wir schon. Oh, oh. Der zählt nicht! Der zählt nicht! Psst. Der zählt nicht. Ja, was war das? Was das war? Das war Fallschaden. Es gibt in dem Spiel keine „Krieg e bissel Damage beim Obifalle“. Es gibt nur, du stirbst. Oder du stirbst nicht. So, springen mer jetzt da nochmal obi? Nein. So, Drachensepp, lass mich in Ruh. Drachensepp, lass, nein, da springen mer jetzt nicht nochmal obi. Des wer'n mer den erscht überleben. Ja, ganz so. So. Ah ja, okay, jetzt is da off. Okay, das kann ich einigermaßen nachvollziehen. Schauen wir mal. Selûves Turm. Sieh an, sieh an, ihr habt mich beim Wort genommen. War euch nicht klar, dass meine Worte reiner Höflichkeit entstammen? Ihr Bauerntölpel verblüfft mich doch immer wieder. Aber da ihr schon mal hier seid, vielleicht habe ich eine Aufgabe für euch. Ihr müsst eine Frau namens Nepheli finden und ihr den Trank verabreichen. Ja, Alter, wo, Alter? Das sollte selbst für eure Fähigkeiten nicht übersteigen, oder? Aufgabe annehmen. Ja, nimm ich an. Keine Ahnung, ich weiß, wo soll ich denn jetzt anfangen zum Suchen? Und hier ist der besagte Trank. Selûves Trank. Ja, wow! Findet Nepheli und sorgt dafür, dass sie ihn auch trinkt. Ich erwarte von euch frohe Kunde. Geschwind. Was sind das für Quests, Alter? Die scheiß Welt ist so fucking riesengroß, dass ich einen Schlaganfall krieg. Wo soll ich jetzt da nach der Nepheli Suche anfangen? Ah, wart einmal, vielleicht ist da hinter der Kiste. Ah, nein, schade, da war's nicht. Wart einmal, vielleicht ist hinter der Leiter. Fuck, da ist es auch nicht. Foxy, wenn du die Rüstung willst, musst du erst nach Blaidd im Siegelgefängnis des Bluthundes in Limgrave befreien, da du die Quest zu spät angefangen hast. Siegelgefängnis in Limgrave, den hab ich gemacht, das weiß ich. Kann sein, dass Nepheli eh schon in der Tafelrunde ist. Ich hab doch keine Ahnung. Ich sag das, wie's ist, ich hab keine Ahnung. Ich geh jetzt da in den Turm rauf und dann geh ich in den anderen Turm rein und dann, ja, ist für mich nicht so ganz greifbar, diese Questerei. Sag ich dir, was ist, tu ich mich hart. Speicherstein. Passt irgendwie zum Zauberer. Da kann man dann auch so ein Glaubendings oder so ein Zauber mehr gleichzeitig ausrüsten. Claudia hat Hallo geschrieben. Entweder der Nepheli oder dem Bibliothekar, falls die andere nicht da ist. Ach so, ja dann, der Bibliothekar natürlich. Der muss links, hinten rechts sein. Der zweite von links. Wo soll ich jetzt da nach einem Bibliothekar zum Suchen anfangen? Den find ich halt durch Zufall oder ich find ihn nicht, keine Ahnung. Der Huttyp ist ein blödes Arschloch. Ja, ist er. Wölfchen, das hab ich auch schon festgestellt. Stimme zu. Stimme zu, stimme zu. Wann machst du wieder DayZ? So schnell nicht, Mister 723 Ele. Blablabla. Wo ist der Turm? Wo ist der Eingang zum Turm? Da muss der Schmiedemann drin sein. Vielleicht hat der eine tolle Aufgabe für mich, die ich nicht. Geh einfach nach Necron und hol den Questgegenstand. Ich weiß ja nicht einmal, wo Necron ist. Irgendwo in Limgrave in einem Krater. Warum ist jetzt da zu? Warum ist jetzt da zu? Renners Turm. Achso, der ist jetzt zu, das ist ja nicht mehr Renner, das ist jetzt Renni. Na, Rinner. Ach, keine Ahnung. Ja, keine Ahnung. Also, Krater bei Festung Haight. Irgendwo muss es eine Festung geben. Wo ist Festung Haight? Festung, Festung, Festung. Festung, Festung, Kirche von Irid, was weiß ich. Brudi, was weiß ich. Sagt mir den Krater auf der Ding. Da, Siegelgefängnis des Bluthundes, das hab ich schon. Hab ich schon gemacht. Krater bei Festung Haight. Ich weiß nicht, wo die Festung Haight ist. Weiter oben, weiter oben, weiter oben. Ich hör schon weiter. Oder? Ah. Da ein Krater. Was haben wir da eigentlich? Brunnen von Siofra. Aha. Gehen wir einfach mal da her. Warten wir uns jetzt mal da hin. Renners Turm öffnet sich, wenn du Rennis Questline weiter verfolgst. Verstehe, Herr Gustl. Wulfric, der Krater ist bei der dritten Kirche von Marika. Ja, wo ist jetzt? Dritte Kirche von Marika oder bei der Festung Haight? Dritte Kirche, dritte Kirche von Marika. Ist da der Krater? Wo ist der Krater? Map! Ungefähr, wenn ich nicht irgendeinen Kaff bei den Preißen bin. Wulfric, den Krater beim Turm, wo der Depp drin steht, Mauer erkunden, zwecks Helm. Jetzt haben wir schon wieder fort. Jetzt chill. Chill, eins nach dem anderen. Links, wo die Steine liegen. Links, wo die Steine liegen. Links, wo die Steine liegen. Unter der Ruine neben dem Baum im Wald. Unter der Ruine neben dem Baum im Wald. Unter der Ruine neben dem Baum im Wald. Also irgendwo grob da. Geh jetzt mal davon aus. Keine Ahnung, da reiten wir jetzt mal hin und schauen mal, was passiert. Claudia, nein, ich will keine Runen farmen. Oh! Ja, der ist doch relativ gut sichtbar, dieser sogenannte Krater. Oh mein Gott. Da soll ich runnergehen, oder was? Schaut mir ja so, als dät's dahinter were. Ja, schauen mer eini. Kinder, da schauen mer mir eini. Ist das Story-Boss da unten oder ist das Story-Ding oder ist das einfach Nebenquest mit optionalen Boss? Aber ich tippe mal auf optionalen Boss, weil wer soll denn mit Pech, man, dem war ich jetzt net draufgekommen, dass ich nochmal da oben mit der Tussi red und was weiß ich. Ja, geil, guck mal runter. So, Alter, was ist? Geht's da nach Nokron? Was ist denn Nokron? Na, was haben wir da? Nachrichten. Nachrichten. Mei, das Pferdl hat eine Steuerung, dass ich kotz. Umkehren, voraus versuchen. Was jetzt? Umkehren oder voraus versuchen? Da ist einiges unten. Sehr viel. Muss ich da einfach einspringen oder was soll ich da jetzt groß machen? Ja, da wo? Dein Pferd sieht eher aus wie eine fliegende Kuh. Ja, ist auch so ein bissl. Okay, ist jetzt, wie wir da reinkommen. Schauen wir mal, schauen wir mal. Schauen wir mal. Lalalala. Jetzt da nach Nokron, da geht's aber ganz schön weiter. Shit, der stirbt wieder, wenn ich da runter spring. Nein. Achtung, gut gemacht. Okay. Ja, im Zweifelsfall immer die Nachrichten. Springen voraus benötigt. Hätte man jetzt ein Depp sein können. Da muss ich jetzt schon wieder absteigen. Ja gut, Kinder, schauen wir mal, was da so abgeht da. Servus, grüß Gott, ich war jetzt auch da oben. Ich hab harte Ringed City. Hat irgendjemand an Dark Souls 3 The Ringed City gespielt? Ich hab irgendwie harte. Oh, was haben wir da? Hätte ich nur einen Schatztruhe. Auf ein Blutflecken, das. Gegner wo? Mal mit Lampen an. Berechtigte Frage, Fanny. Gute Frage. Wie möchtest du da wieder aufkommen? Über das hab ich halt, klassischer, da soll sich der Zukunftsbirger drum kümmern. Hab ich nicht nachgedacht drüber. Da gibt's auf alle Fälle Loot, eine goldene Rune, ja. Bringt's natürlich fett. So, warum haben jetzt da so viele Blutlöcher? Ja, wenn wir da nicht runterspringen. Oder weil die Leute wieder zu dumm sind, dass sie da runterspringen, wo man runterspringen soll. Schaut mich schwer danach an. Ja, muss man mal so sagen. Ja, ist gut. Gut. Was war das? Schlaffett. Gott, da ist wieder so finster, da bin ich jetzt gespannt, was jetzt wieder kommt, Alter. Nokron, die ewige Stadt. Stadtlevel-Design schon wieder. Da gibt's schon wieder einen Schlaganfall. Ja gut, Stickerl für Stickerl, Kinder. Stickerl für Stickerl. Aber umschauen. Oh Gott, na, nicht, na, ich mag nicht da, ich bin so wieder da voll überall oben in so einen Scheiß. Das, was sind da wieder für Gegner? Und die haben mit Sicherheit voll overpowered. Wo ist der Gegner? Also. Oh Gott, was ist das? Was ist das? Der Blob. Okay. Die kennen schon mit Sicherheit kennen die irgendwas Fieses. Die kennen hundertprozentig irgendetwas Fieses. Naja, irgendwie schießen oder sonst irgendwas. Wieder runterschmeißen und lauter so ein Kack. Ah, nur chillen. Unser Schädel saved us. Save me, save you, save us together. Ah! Ah! Was ist da rausgekommen jetzt? Was ich gehört hab, Blobs haben in der Regel niedrige Feuerresistenz. Ah! Naja, geht so. Na! Da, Lorb ist schon wieder gar nicht mehr so cool. Da, hast du einen Trick. Hast du einen Trick, Freundl? Da gibt's Loot, hab ich gesehen. Runenbogen. Den kann man eigentlich auch langsam aber sicher mal hernehmen. Ich hab noch keinen einzigen so einen scheiß Runenbogen hergenommen. Das da hinten ist eine Trap, ich sag's. It's a trap! Stickerl für Stickerl, Kinder. Nur die Ruhe. Ich hab einen Kommentar gekriegt, der mich sehr gefreut hat, der mir dann geschrieben hat, so von wegen, Birger, bei dir schaut das sowieso super einfach aus. Hab dann gesagt, Pro-Gamer, Alter. Aber das stimmt zum Teil natürlich schon auch, aber der Pro-Gamer von Welt, oh, da zum Beispiel wieder mehr du. Nein, nicht, aber ich. Das war's schon wieder gewesen. close one. So, was der. Ach, jetzt is das Ding da davor geflohen. Ja, is net so schlimm. Hast du die Bossrunen eigentlich schon aktiviert? Du meinst, wo kann ich denn das anschauen? Das kann ich nur an einer Gnade anschauen. Aktiviert, glaub ich, sind's. Ja, aber ich hab's noch nie mit dem Runenbogen noch nie aktiviert. Ich glaube, die Mechanik zu kennen. Die boosten dann, je nach Rune, boostet das dann halt irgendwas. Aber ich bin aber so, ich mag das Zeug net. Oh. Ja, so komische Zombie-Typen mit Waffe. So, Krummfingermedizin. Boom. Oh, da hinten is ein Loot. Mehr Loot, mehr gut. Der Sprengi schreibt, immer für später aufheben und dann durchspielen und nie hernehmen. Genau so werd's laufen. Aber ganz genau so werd's laufen. Ne? Will ich irgendjemand übersehen? Ne. Was, da geht's quasi weiter. Wo springen wir da jetzt runter? Irgendwo, wo wir da runterspringen können, da kann man runterspringen. Da bin ich ja hin. Über ich. Na, da kann man runterspringen. Aha, hab dich schon, der Loot. Hab dich schon, der Loot, tu dich net runter. Probieren wir, probieren wir. Gut, is gegangen. Gut, passt, gut gegangen. Ja, komm, holen wir uns den Loot. Ich? Loot. Na, Gold, ja. Sechste. Alle mit, da kenn ich. So, was is mit denen? Die schauen mit Sicherheit wieder weniger schlimm aus, wie sie tatsächlich sind. Au. Immer so kreislig am Rand draußen. Einen nach dem anderen, sauber, sauber. Die haben irgend so eine komische Magie-Scheiße schon wieder in sich. Was is denn das für Zeug da, das da liegt? Silbertränenhülle. No shit was given. Oh, eine Gnade. Okay, erster Abschnitt erledigt. Hey, mir könnten mal ein Koop spielen mal. Soll ich mal so ein Ding am Boni pflanzen, dann kann ich bei mitspielen. Passwort is Bier. Der Kalubren schreibt: Gnade, ich mag Gnade sehen! Du hast einen Ort der Gnade, so müsst's meinen. So, geht schon weiter. So, was haben wir jetzt da? Nokron, die ewige Stadt. Also, wir haben quasi gerade erst angefangen. Ich hab gehofft, ich bin fast durch. Naja. Da schlagen wir mal den kleinen Dünnen. Is schon wieder gut, is schon vorbei. Was ist das? Das kann ich jetzt so nicht. Oh nein, nicht ein bissel komische Scheißbogendeppen. Au. Ah, das geht durchs Schädel durch. Was ist denn das für eine Damage-Art, das weiße Zeug, das da vorne dran ist? Who knows? Ja, da irgendwas grunzen. Das kann man wollen. Oh, Klangperle. Da kann man die in der Tafelrunde abgeben und dann kann man neue Sachen kaufen. Oh, das weiß ich. Kann man da reiten? Nein, natürlich nicht. Ja gut, nur die Ruhe. Ein Stickerl nach dem anderen. Ein Stickerl nach dem anderen, was ist da los? Bis du aufziehst, geht die Welt unter. Bis du aufziehst, mein Freund, geht die Welt unter. Was ist mit dem da hinten? Servus, grüß Gott. Die Dinger nehmen wir natürlich alle schön brav mit. Dort überhaupt nicht. Dann schauen wir da einmal um. Gibt's da was schön? Nö. Nimmst den Pfeil für später mit. Ja. Falls noch was zwischen die Zähne hängen bleibt. Was ist das für Zeug da? Das ist eigenes Materialzeug. Da hinter sichene Ecken liegt gern Loot umeinander. Ja, was sag ich denn? Was sag ich denn? Hä? Nix mit du Dotschädel, oder? Was ist dein Plan eigentlich? Abhauen! Mistviech, verreckt's. Was? Schmiedestein Level 3? Kann kein Mensch mehr brauchen. Geht so. Was haben wir da wieder? Gustel Beats! Bist du nicht schon lang Mitglied? What the fuck are you doing? Gustel Beats, merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi, welcome to the squad. Aber ich muss Viecher da schlagen. Singt ihm das Lied. Singt ihm das Lied. Was haben wir da? Nachricht, Schnecke. Ah ja. Oh, jetzt haben sie schon Schwert und Schild. Oh, der wird da nicht recht verhelfen. Gibt's aufs Maul, du Kretin. Oder? A wenig a Schwammerl. A wenig, oh, das is aber a große Stadt da unten. Wo hammer mir überhaupt? Oh! Ah, jetzt hammer beinand. Und ich hab mich die ganze Zeit schon gefragt, weil den unteren Teil da, den hab ich schon lang gemacht. Schon lang, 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 lang. Und der war ziemlich stressig. Da war auch so ein Zwischenboss drin. Der war da hier hinten, beziehungsweise da portet dich dann woanders hin. Und hab mich die ganze Zeit schon gefragt, wie man da aufkommt. Man muss ja irgendwie da aufkommen, das gibt's ja nicht. Also is so die Hälfte. Ich bin mir nicht sicher, ja, ob das alte Gebiet da noch weitergegangen is, aber das da schaut so richtig schön nach Bossraum aus da. Naja, wir werden sehen. Wir werden sehen, wir werden sehen, meine Kinder, wir werden sehen. Nokron, so, so. Machen wir mal ein paar Meter, tät ich vorschlagen. Ein paar Meter machen. Da gehst her, Krypto. Bis du aufziehst, geht die Welt unter, das hab ich jetzt schon ein paar Mal gesagt. Da dürfen wir gar nicht lang, ne? Da dürfen wir gar nicht lang umeinander, da haben wir gleich fertig, da ist überall Loot. Loot ist gut. Mal, mal, au. Hey, so nicht. Ja, Grütze, die machen ja ganz schön Schaden, du kleiner Wichser. Die machen ja ganz schön Schaden, die kleinen Wichser. Bei unserem gstungenen Speer mit so einem rostigen Scheiß drum. Looten, damit's Wölfchen start is. Ha? Birger dut brav looten. So. Ruhe is. Asche der Großschildsoldaten. Das is nett. Stein. Damit. Weiter geht's. Weiter im Pro. Oh, da is a riesengroße Kirche. Da gehen wir natürlich schon auch noch rein. Wifin! Gute Nacht, pfiat gut. Pfiat einer gut. Da haben nur solche Spacken. Was deren denn die? Wo haben denn die die Schädel noch grad versteckt? Das tät mich interessieren. Was ist denn jetzt mit dir? So. Oh, eine Larventräne. Da wurde mir gesagt und mitgeteilt, da kann man umspecken beim zweiten Boss, bei der Tussi. So, weiter geht's. Dann, glaub ich, is das the way to go. Oh, langsam, langsam, langsam. Langsam, langsam, langsam. Oh, schöne Aussicht. Schöne Aussicht. Map Design wieder on fucking point, Alter. On fucking point. Schaut nice aus. Schönes. Oh. Jetzt schon ein Boss, Mann. Echt, warum? Oh Gott, was ist das? Ah! Alter, wie weit kann der zuhauen? Bist du besoffen? Hat der Peitsche oder was hat? Bist du total voll? Die kannst du auch nicht staggern, die Wichser. Oh, okay, ich ahne Fürchterliches. Haben wir das erste Mal einen halbwegs ebenbürtigen Boss vom Level her. Da stehen wir da heraus und Leute, was ist denn mit denen wieder? So. Überraschungsangriff voraus. Ich hör irgendwas. Ah! Oh, noch mehr Larventräne. Ja, die müssen wir zusammenhauen, weil die schießen. Einfach drauf, weiß nicht. Droppen die so? Also Silberdinger, okay. Was man die braucht. Ja, gehen wir zum Boss, was soll man sonst? So, kann man da irgendwo speichern oder muss ich das jetzt mal laufen, wenn ich stirb? Da bin ich aber super lästig, sag ich dir, was ist. Oder ist das ein Denkmal? Oder? Das? Nachricht. Wagt es nicht versuchen. Ja, ich hab also ein ganz blödes Gefühl eigentlich. Weißt du, wofür die Larventränen sind? Gustelbeats. Danke der Nachfrage. Ich glaube, ja, das ist beim zweiten Boss, die Zaubererin, zum Einlösen, zum Respecken. Zum nei skillen. Also, dass ich für die Leute, Achtung, 5 Noob-Minuten, was bedeutet Respec? Also, einmal heißt Press F for Respec. Und einmal heißt Respec, also neu skillen. Das heißt, ich kann meine Punkte in meine Stats neu verteilen, wenn ich da irgendwie einen Scheiß gebaut hab. Hilft nichts, First Try oder weiter Weg, da hast du absolut recht. Erst einmal Skelette beschwören, bevor wir überhaupt irgendwelche Fragen stellen. Und einmal den da einpfeifen. Wo ist denn der Boss? Ich seh keinen Boss, wo? Das ist der Blob, der Boss. Mich verarschen, da ist ja nochmal so ein Ding. Der Bob. Blob. Blob, Boss. Ah! Das bin ich! Ja, du Trottel, sollst dein Schädel hernehmen. Au! Backstab des Todes! Alter, ich kämpf gegen mich selber. Der Blob ist ein Mimic. Du heilst dich nicht, du Arschloch. Kannst du mal schnell vergessen. Ich kann jetzt schlecht sagen, der kann ja gar nix. Oh! Was ist denn das? Silbertränenmaske. Das ist einfach. Was ist denn das wieder für ein Batzen? Wo ist das? Ja, was ist das? Silbertränen. Oh, der hat gute magisch Feuer, Blitz, so Elementar-Resis. Einfach ein schwarzer Glibber mit einem silbernen Ding. Da müssen wir eigentlich fast lesen, was der kann. Oh. Was kann der? Nun könnt ihr ein Wesen imitieren, dessen gesamtes Leben eine einzige Imitation war. Das Schicksal geht wahrlich seltsame Wege. Erhöht deutlich eure Arkanenergie zu Lasten körperlicher Angriffskraft. Oh, die gibt plus 8 auf Arkanenergie. Das ist gar nicht so schlecht. Ich nehm trotzdem mein fucking Eimer. Mir kemmen mit, was du möchtest. Haben wir da jetzt wenigstens mal eine Gnade gekriegt irgendwo? Gimme, gimme Gnade. Ich steh direkt davor und seh's nicht, ich Trottel. Oh, wieder 38.000. 38.000 Runen. Wie viel braucht man? 52.000. Das ist krass, wie schnell, dass das dann auf einmal so snowballt, wie viel Runen du brauchst und wie's dir dann auf einmal wurscht ist, wenn du 20.000 verlierst. Ah, ist auch schon bei mir auch ein paar Mal vorgekommen. Irgendwas blitzt. Ich weiß nicht, was blitzt, aber irgendwas blitzt und die Brücke schaut auch nicht gesund aus für mich. Die Brücke schaut nicht gesund aus für mich. Sag das, was ist. Und das ist ein Trap. Nein! Nicht auf mich rein! Ja, hat er was. Da dann, Dunkelschmiedestein, können wir brauchen. Gehen wir halt einmal weiter und schauen wir, was passiert. Das hilft eh nicht. Was soll ich machen? Ich warte bloß, bis da jetzt irgendein fettes Viech aufspringt oder sonst was. Vollsprint weiter. Vollsprint weiter. Gibt's da dann irgendwas oder was? Da unten, da drin war der andere Boss. Der komische Hirschentyp, den hab ich offstream gemacht. Da sitzt der große Alte. Die ist ziemlich groß. Okay. Schauen wir mal. Der Gustelbeat schreibt: Hast du eigentlich Lieblingsart von Waffe, Großschwert oder so? Na, ja, normale Schwerter und Einhandäxte. Ganz klassisches Schild-Schwert-Gameplay. Aber irgendwann im Laufe der Zeit ist mir irgendwann dann das Hacke da gedroppt und das hab ich mir dann behalten. Oh nein, nicht die Wichser. Oh na, na, muss ich da jetzt runter oder was? Oh na. Was haben wir da? Kein Objekt voraus, daher umkehren versuchen. Abspringen voraus. Kommen wir da jetzt wieder aufs. Oh. Also die Typen selber im Close Combat sind nicht so tragisch. Aber die, ja, genau. Siehst du seinen Bogen da hinten? Der kleine Typ da? Oder ist es ein Bogen? Normalerweise haben die Bögen und die treffen immer. Auf 800.000 Kilometer treffen die. Oh, da liegt Loot. Anwachsen. Metall. Ja, jetzt weiß ich auch nicht, wo wir hingehen sollen. Ja, jetzt, da können wir einfach vorbeireisen, ich weiß es auch nicht. Geht auf alle Fälle nicht weiter. Also da geht's auf alle Fälle weiter, aber. Singt halt einfach ein Lied. Ach, das ist ein sie! Ach, das ist eine Schamanin, oder was ist denn das? Ah! Ah! Okay, die halten nicht so viel aus, wie ich das dachte. Death by Snoo Snoo! Da müssen wir uns jetzt net in die Hosen scheißen, außer da kommen 25. Oder halt fünf gleichzeitig. Oh, da deren Hirschen zu. Oh, ist das nochmal so ein Hirschboss-Typ? Was ist mit dir? Nein, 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 mit deinem Scheißbogen kannst gleich abhauen. Alter, die komischen Riesenbögen sind echt das Letzte. Tut mir leid, aber die sind das Letzte. Da haben wir sauber erschlagen. Meilenweit daneben, mein Freund. Das heißt, die Starren, wieso sitzt die in die Brennnessel drin? Ah, das tut meistens nicht gut. Nein, das tut meistens nicht gut. Schmiert's mir eine. Schmiert mir für eine ganz schöne. Kann man nicht, die ist so fett, Alter. Die ist so fett, Alter, die kann man nicht backstabben. So, jetzt pass auf. Was schon wieder ganz ominös ist, das da. Das war nämlich beim letzten Mal ein Boss da herin, dieses komische Vieh. Ja, genau, Boss. Spielen tun wir alle, was uns einfällt, schätze ich, Fürst 2. Was ist was? Black Butterfly? Warte, ich weiß grad nicht, um was das geht. Das hab ich kurz mal in den Chat eingelesen und dann check ich wieder mal gar nix. Ich checke nix. Aber die geben einen Haufen Runen, stell ich grad fest. Heilig irgendwas. Ah, da ist wieder so ein Ding, den wenn ich antappen kann. Kann man den antappen? Da gibt's also mehrere solche Dinge. Jetzt muss ich bloß schnell schauen, ob ich da schon. War ich da? Da war ich noch nicht. War ich da schon? Ich weiß nicht, ich glaub nicht. Ich glaub, das ist dann wahrscheinlich das quasi zweite Stockwerk von Tränen. Da muss er weinen. Da dürfen wir nicht weinen. Da dürfen wir jetzt die Typen da vorne erschlagen. So schaut das. Tap, zarap. Schaden machen sie ganz schön, aber aushalten tun sie nix. Die Frage ist halt, wo müssen wir eigentlich hin? Den Schatz müssen wir finden da herunten. Aber der ist ja auch nicht einfach irgendwo. Oh, da ist so ein komisches Wolfding. Ah, der ist nicht einfach. Der ist nicht einfach, der killt uns mit dem. Oh, er hat mich schon erwischt. Er hat mich schon gesehen. Soll man probieren, ich weiß. Ich reite mal vorbei. Oh shit, oh shit, oh shit. Wo ist jetzt der Wolf? Wolf! Wo ist er? Wo ist denn der da unten? Besoffen, oder? Ah! Okay. Au. Ah, der Stor ist eine gute Deckung vor den scheiß Schwerter. Ja, geil. Funktioniert nicht so, wie ich mir das vorstelle. Funktioniert überhaupt nicht so, wie ich mir das vorstelle. Er ist so flink. Er ist wieselflink. Na, ich spring halt. Er schiebt mich so weit zurück, dass ich nicht zuhauen kann? Können wir's mit em Pferdl probieren, ich weiß es auch nicht. Wenigstens einmal ein Hit. Der ist, also, muss man wahrscheinlich vom Pferdl aus machen. Aber vom Pferdl kann ich kein Schädel nicht nehmen, den mag ich nicht, gefällt mir nicht. Gefällt mir nicht. Warum hab ich so ein bissl das Gefühl, die Tussis muss ich zusammenhauen? Ja. Weiß das schon. Na, nicht obbirollen, nicht obbirollen, na, nicht obbirollen, na. Nicht obbirollen. Da bleiben. Ja, easy. Es rotzt. Au! Du Mistvieh! Ich verlier ganz schön viel. Ah, halt das. Ah, das war unten schon genauso. Da muss man so fuck. Ah, ja. Hab ich verstanden, blöd. Oh, oh. Kommen alle. Nicht gut für mich. Fürchte ich. Wie weit können die einen Scheiß? Wenigstens wird's nix aus. Wenigstens holt's nix aus. Aber a schön austeilen wie a Narrische. Abhauen! Mistmatz, Kretin, Scheißausschleider. So. Jetzt pass Obacht. Wie war jetzt das nochmal genau? Also du musst in dem Gebiet so Fackeln anzünden. Und dann fangen irgendwo an acht so Säulen. Oder sechs. Oder 10. Ich weiß nimmer, wie viel das waren, aber es waren auf alle Fälle zwei, vier, sechs, acht, 10, irgend sowas. Brennen da drin dann Lichter. Und dann, da haben wir wieder was gefunden, der ist wichtig. Ja. Andere wird auch wichtig. Sag ich dir, wie es ist. Da geht's auf alle Fälle dann runter. Und wenn die acht Dinger brennen, oder sechs, denken wir jetzt dann gleich, wenn wir dann, da ist noch eins, dann geht irgendwo eine Fackel an. Die müssen wir jetzt irgendwie finden. Da ist jemand gestorben. Warum ist da jemand gestorben? Kommt da was? Links so. Ach, wahrscheinlich wegen dem Wolf. Einmal. Wulfric! Siehst du die Monolithen mit den Feuerschalen? Die müsst ihr alle finden und anzünden, dann öffnet sich ein Pfad zum Loot. Ich dachte es mir fast. Beziehungsweise erst einmal ein Pfad zum Boss wahrscheinlich. Da war's nämlich, da war's in dem Gebiet da herunten auch und das war ziemlich groß, da hab ich viel Zeit gebraucht. Also gut, die ersten waren einfach da. Ich steh zum Beispiel direkt neben einem. Ich mein, ihr kennt's mich. Brauch ich ewig, die Sachen zum Finden. Jetzt haben wir, da hinten ist noch einer, glaub ich. Jetzt brennen da aber zwei Fackeln. Haben die vorher auch schon brennt? Kann ich nicht sagen. Nein, da hinten ist er. Na, was hab ich denn jetzt? Jetzt hab ich mich eingesperrt. So. Wir brauchen halt die Dings. Oh, glänzendes, gehörntes Stirnband. Hey, Schamanending hat's droppt. Brauchen wir halt, ich mein, die haben ja nicht so krass versteckt jetzt, wie man das vielleicht erwartet. Diese Säulen zum Entzünden oder diese Schalen zum Entzünden. Aber a wenig schauen muss man natürlich schon. Kukris. Gott, kann man da obe oder was? Kann man da überall, ja, wie ist der narrisch, Alter. Das ist schon wieder so ein vertikales Level, dass der Wahnsinn ist. Aber die Dinger werd man ja dennoch da herumfinden. Muss man nochmal ein bissel weiter zurück, weil auf das hab ich am Anfang natürlich net aufpasst, ob da eins war. Genau das mein ich. Ja, sauber anzünden. Schön. Schön! Die Frage, oh, da ist noch so eine Lilie, die nehmen wir natürlich mit. Unten. Wetten? Ne? Fürst des Blutes, Eure Eminenz. Ich flehe euch an, gewährt mir einen Sitz am Tisch der Dynastie. Lang lebe die Mohgwyn-Dynastie. Lang lebe die Mohgwyn-Dynastie. Obi? Scheint mir nicht so. Wer mit dem Chat? Wo ist der Chat? Hallo? Ist überhaupt noch irgendjemand da? Schau ich ein bissel in den Chat rein und keiner schreibt was. Bin ich traurig. Macht mich traurig. Na? Na? Da vorn vielleicht schon so Schalen gewesen, oder? Ah, auf der Bruck. Haben die Schalen auf der Bruck dann entzündet, oder wie läuft das? Sonntag, Ruhetag. Ich hab net einmal dei Donation vom Anfang gelesen, das tut mir leid. Dann scroll ich jetzt da so lang obe und such's, bis ich's find. Gustelbeats, Foxy, Lea, Heinrich, Basti. Sonntag, Ruhetag. Servus, Samstag, Unterhaltung. Nächste Woche soll's regnen am Wochenende und kalt werden. Dipf 1000, Grüße aus Franken. Sunndag, es tut mir leid, Bussi aufs Nussi, ich hab die eiskalt übersehen, ich sag das, was ist. Sind alle höchst konzentriert. Herr Schwarz, das wollt ich hören. Oh, ist noch mitten noch net vor meiner Nase und ich seh's net. So, wie viel haben wir denn jetzt? Sechs. Geht sich das hin? Irgendwo sammelt sich Kraft in den gehörnten Überresten. Aha! Ist das so? Jetzt müssten da wahrscheinlich die, was weiß ich, Elche des Todes aufstehen. Schauen wir mal. Vielleicht gibt's aber auch noch mehr. Ich hab ja bloß bis jetzt die zwei da gefunden. So, servus, grüß Gott. Oh, ich hab 50.000 Runen. Die sollte man vielleicht vorher noch ausgeben, bevor man Goldene für Geld da kauft. Ist da? Da drin vielleicht? Linke Seite geht übrigens rein die Quest weiter. Linke Seite? Wo linke Seite? Die linke Seite ist halt schwierig. Oh. Heilig-Hornland. Ah, das ist jetzt ein Boss, Kinder. Gibt's da kein? Da geh ich jetzt nochmal schnell zurück, ist mir wurscht. Oben beim Sturmgebiet da auf der Map. Der ist es nicht. Oben beim. Ich möcht auf alle Fälle jetzt schnell leveln. Wo bin ich jetzt da? Da hab ich mich da oben geportet, ich Trottel. Bin ich da oben? Dass keiner schreibt, liegt dran, dass alle mit Popcorn und Bierchen gespannt zusehen. Mister Inproxid, genau das wollt ich hören. So, mir dämen uns jetzt da so ein Runending eine. Wie viel braucht man? Wir haben 49.600 und brauchen wir 52.600, 52.681. Das heißt, wir nehmen ein Sechene. Und wir nehmen ein 3000er, das da, glaub ich. Ja. Und dann haben wir genügend für einen Level-Up. Was? Wenn du von der Brücke jetzt runterspringst, halte dich mal links. Alles klar. So, Stärke finally auf 55, ab jetzt wird in Kondition und Kraft. Oder kann man noch nicht reiten? Da ist noch eine Gnade. Na, da hätt ich wahrscheinlich vorher hingesehen. Mich tät's wundern, wenn da nicht in dem Gebiet drin eine Gnade ist. Ja, hätt ich auch schauen können. Hätt ich schauen können, da haben Sie absolut recht. Da haben Sie absolut, da sieht man die von da. Aber irgendwie muss man in die Stadt da links reinkommen. Riesentut. So, vielleicht ist das auch nochmal. Woher hast du dein Schild? Das ist der Drachenbaumwächter vorm vierten Boss. dritten Boss. Vor der Hauptstadt, der droppt des. Oder? Ah, stimmt überhaupt net. Ich soll mich links halten, hat's geheißen. Entschuldigung, Entschuldigung, Entschuldigung. Links soll ich mich halten. Material zu. Da muss ja auch irgendwie obi gehen. Ich hätt nämlich auch schon gern die Gnade da halbwegs in der Nähe. Ah. This is exactly what I searched for. Hinter dem Berg ist eine Gnade, danach musst du über die Dächer gehen und kannst auch dir eine der besten Aschen holen. Verstehe. Ah ja, hab schon gesehen. Hab ich mir schon gedacht, dass man da umspringen kann und da geht's dann weiter. Aber jetzt schauen wir uns erst das Viech da oben an. Wegen dem sind wir eigentlich da. Und wegen ihrem natürlich zauberhaften Gesang. Gesange! Ein wenig Gesange, Leute! Ein wenig Gesange ist auch dabei. So, der gliert nicht, aber der andere gliert. Wenn es wieder der gleiche Boss ist, dann hat er wahrscheinlich ein besseres Moveset wie der andere. Wir werden sehen, wir werden sehen. Alles unter First Try zählt sowieso. So. Servus, gehörnte Überreste berühren. So, dann rauchen wir mal. Dann rauchen wir mal. Aha, aha. Da. Okay. Okay, der schaut anders aus. Ah, die Musik. Hä? Oh oh. I have a bad feeling about this. Er ist schon halber down. Ist er jetzt halber down, weil er jetzt mehr kann? Ist das Phase 2 oder? Oh, da haben lauter Wuldsei. Da geh ich nicht rein. Da geh ich nicht rein. Nein, nicht anspeien! Nicht anspeien! Kann man da reiten? Nein, kann man nicht. Nein, Skelettidioten! Skelettidioten! Das geht nicht gut aus, das geht nicht gut aus, das geht nicht gut aus, das geht nicht gut aus. Der heilt sie. Ey, so nicht. Hä? Was ist mit dir? Ja, der wird immer wütender. Einfach der Schlung. Echo des königlichen Ahnen. Hashtag First Try. Gar nicht. Ich versteh die Frage nicht! Ja, der hat jetzt, sagen wir uns, der hat jetzt aber auch nicht viel können. Also ich hab jetzt eigentlich gemeint, er hat irgendeine seltsame Mechanik, von wegen, er heilt sich irgendwie, weil ich was falsch mach oder so. Ah, hast du auf die Musik aufpasst? Wär jetzt First Try Hit! Ja, easy. Wie gesagt, der erste, ich hab den ja schon mal gemacht und der hat jetzt nicht recht viel mehr können. Hinten aushauen, vorne aushauen, mit seinem Hörndl an die Seiten und diese Scheiße da kotzen. Oh, ja, keine Ahnung. Also, der war jetzt nicht unfassbar schwierig, sagen wir's so. Das war der erste auch nicht. Den hab ich offstream damals gemacht. Das, glaub ich, hab ich auch kurz erklärt. Das war genau dasselbe Viech, bloß dass sich der nicht in Luft aufgelöst hat und ja. Die Frage, was is jetzt? Was hab ich da jetzt, hab ich da jetzt irgendwas Tolles gekriegt, oder? Gehörnte Überreste berühren. Muss ich da nochmal? Oder das war mit Sicherheit nicht der Sta... Gibt's da noch irgendwas Tolles? Weiß das jemand? Herr Wulfric übrigens, danke für deinen Zwickel. Die Musi von dem is die beste. Mister Ludwig, da hast du absolut recht. Das hat mir beim ersten Mal auch sehr viel Gänsehaut gezaubert, muss ich sagen. Es gibt hier in der Nähe noch einen zusätzlichen Bereich samt Boss. Also ich werd jetzt in diese Stadt da hinten owwegsprungen über die Dächer, weil ich glaub, es gibt da nimmer recht viel, was ma sonst noch da tun können. Dann springen ma über die Dachl, da, wobei, da können ma uns eigentlich porten. Und dann geht's da unten owwe, da wo ma den Wolf erschlagen haben, glaub ich, und da in die Stadt zu die, da quasi. Springen ma einfach mal owwe. Geronimo! Schauen ma, was passiert. Für mich is ja das da die eigentliche Stadt, so irgendwie. Wir sollen ja den Schatz für sie finden. Ja. Was war das wieder? Bruder Max, merci für den Zwickel. Hast du jetzt schon eine Farb gekauft? Fix. Nein, hab ich nicht. Weißt du, was das nächste Problem für den Bob Lost so ein bissel is? Es gibt keine Bob Ross Videos mehr zum Anschauen im Ganzen. Es gibt nur genau drei Stück. Und die anderen sind keine kompletten Videos in dem, was ich da hergezeigt hab damals, sondern irgendwas anderes. Das is ein bissel ein Problem. Genau. Bissel ein Problem. Aber was is da schon wieder? Ach so, irgend so ein Schleimbatzen. Und da herum gibt's Loot, ich hab's genau. Brunnenbob. Haben wir da hinten? Schaut's da aus, als kann's da weitergehen. Weiß ich nicht, weiß ich nicht. Aber, ja, da springen wir. Komm her. So. Ah! Da wird schon wieder auf mich geschossen. Der Ross streamt fei grad. Ja, nicht er selbst. Oh, Himmelstau. Jetzt hätt ich fast Himmelsstau gelesen. Ah, vor lauter Stepf gibt's einen Stau im Himmel, das is richtig. Dann malst halt ohne Anleitung. Sollen wir ohne Anleitungen raushauen? Da sind so viele Leute gestorben. Wieso sterben da so viele Leute? Will man nicht, was soll ich machen? Nein, aber verdammt viele Leute gestorben. Ich probier's. So, das ist klein. Oh, knappe Geschichte. Knappe Geschichte, aber was is mit ihm? Was is mit ihm? Nein, nicht wieder gegen mich. Übertreten, was is mit dir, Alter? Möcht denn du! Hast du nix, du Gschwoischel? Der Wahnsinn mit dir. Drück der so, du Nasch. Was gibt's da hinten? Ich hab's genau gesehen, da flattert was. Da gibt's einen Flattermann. Den Flattermann. Das Leveldesign, Alter. Krieg nochmal einen Schlaganfall mit dem. Ja. Ja. Nachricht lesen. Ah, Skelett. Ah, na dann. Da schaut mir so ein bisschen nach, ist das wieder zwischen ihren Haxen ein Bossfighten oder? Schaut aber auch so ein bisschen nach Schatz aus. Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. Da muss man ja jetzt mal luren. Luren wir einmal ein wenig. Da muss ich aber vorsichtig sein. Da, wenn du ein Movement-Depp bist, und ich bin ein Movement-Depp, dann bist du da gleich runtergefallen. Tu dich mal nicht runter. Ah, tu dich nicht runter. Da hinten geht's. Ah. Wer soll sich denn bei sich nicht sagen, da ich auskennen? Die Leute weg. Oder einspringen oder sie stirbt. Oh, da gibt's was. Irgendwo blitzt was. Füllt meine Flasche wieder. Oh. Was? The Game Center schreibt, acht Birger. Was acht Birger? Gnade! Was, wo? Hab keine Gnade gesehen. Außerdem bin ich Pro-Gamer, ich brauch keine Gnade. Deine Mama ist eine Gnade! Rentiert sich da der Schwertschlüssel? Ich weiß nicht, ob ich einen hab. Muss man schauen. Rentiert sich der Schwertschlüssel da drin? Was sagt ihr? Hab keinen. Bin Pro-Gamer, brauch kän Schwertschlüssel. Alle. Jetzt geht's da hin. Rudel! Da ist eine Miniboss-Zone zwischen ihre. Ja, ich fürchte auch. So, was hammer jetzt da unten? Eine riesendrumme Kugel. Fallt mir die auf den Kopf auf, wenn ich da irgendwas tue? Da ist auf alle Fälle eine Hex dort. Da ist auf alle Fälle eine Hex dort. Ich hab übrigens schon gesehen, dass da oben draußen weitergeht, aber das ist mir jetzt wurscht. Ich muss jetzt die Gnade wieder gut machen. Sag mal, wieso kann ich in die Kugel hauen? Oh mein Gott, Kugel. Ich muss jetzt gegen eine Kugel kämpfen. Ist das dein Ernst? Ich mag nicht gegen eine Kugel kämpfen! Ab! Achtung, Kugel! Hey, du Wichser. Ey, so hammer aber nicht gewett, gell? So hammer mir aber nicht gewett. Meister Kugel. Weißt du, wie viele Runen das die Kugel gibt? Alle. Arschlochkugel, ich hab doch gewusst, dass die was droppt. Eine Larventräne. Da schaust hin. Tim LP, habe die Ehre, Grüß aus Freising. Merci für den Euro. Grüß aus Landau. Da schau hin, als hätt ich die andere Gnade braucht. Wer war denn das wieder? Wer war denn das wieder? Herr Game Center schon wieder. Herr Game Center, schau aus, als tät ich die Gnade da oben brauchen. Wahrscheinlich kommt jetzt da gleich der Boss ums Eck und der schluckt mich 5 Meter davor. Immer wenn ich die Wolf herbeschwören kann, heißt das nichts Gutes. Das heißt einfach nichts Gutes, Kinder. Wir haben übrigens schon wieder 30.000 Runen. Wir leveln mal wie die Hölle. Lauf wo auf, dann kann's nicht hinterher. Das war der Plan gewesen, aber zwischen die Pfosten ist es auch nicht durchgekommen. So, jetzt ist die Frage, wo geht's weiter? Da vorn bei den Schleimtypen. Na, die, wenn sie jetzt natürlich alle in so silberne Dinger verwandeln, dann hab ich ein kleines Problem. Aber das machen wir jetzt so. Warte mal, alle fein säuberlich der Schleim. Hey, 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 so nicht. Oh, verwandeln sie die alle? Bitte nicht. Wo ist denn jetzt der Typ? Langsam reiten. Mei, schau. Ah! Ja, ist schon recht. Oh, oh. Ah! Oh, der kann staggern! Der kann, also nicht staggern, der kann. Ah! Okay, damit hab ich nicht gerechnet. Der Punkt geht an dich. Wie eine Arschlöcher, Alter. Ja, alles zusammenhauen, bevor die Arschlöcher da wieder spawnen. Ah! Ah! Oh mein Gott, was bin ich? Oh, ah! Nein, das mach ich jetzt nicht, lass mich. Ah. Was, so kein Bock nicht gegen den Fetten. Nein, das ist ein Portal. Jetzt mit dem. Nein! Ich mach jetzt doch nicht mit dem Dicken! Lass mir meine Ruhe! Was haben wir da? Das nehme ich mit. Gibt da einer? Oh Gott, das Teil ist riesig. Ist das der Schatz? Fingertöter-Klinge. Große Geistertal-Lilie. Ah, sein Gesicht hat durchgeschaut. Ist das der Schatz? Was sagt sie? Die Klinge muss Ranni geben. Das wollt ich doch hören. Is des a Bossfight jetzt da, oder was is des? Was ich dir sag, Alter? Alter, jetzt soll ich mir denken, das tut er weh. Immer wenn ich nimmer weiß, wo der da is, dann stampft er im Boden ein. Wie ein kleines Kind, da, ein in den Arsch. Was hast du eigentlich für einen Arsch beieinander? Ah! Haut er mit dem Popo schon mal. Oder jetzt meine Skelett. Oh, jetzt zirkt er drauf. Du hast total daneben gehaut, Meister, gell? Darfst du mal deine Fotzen halten. Das ist ein Wahnsinn mit dir. Das war doch nicht wieder vorhin. Geschlafen. Wieder geschlafen. Der ist schon wütend. Der ist langsam, aber er ist wütend. Ein richtig saugrantiger Hundskrippe ist das. Jetzt gibt's ein Hack in Kniescheiben, du Arschloch. Oh, so nicht. Jetzt gibt's das im Popo. Im Popo! Ja, haben wir die schon. Hat's die schon. Krippe, du. Du Krippe, du. So, gibt's jetzt da noch irgendwas Tolles? Damit kannst die Bibliothek drehen, wenn du die Sanduhr am Eingang auf dem Altar stellst. Ach, jetzt hat's, glaub ich, grad geschnackelt. Jetzt, glaub ich, hat's grad geschnackelt, was du meinst. Es gibt einen Turm. Es gibt einen Turm, da wo ich mir gedacht hab, irgendwas stimmt da drin nicht. Und zwar, entweder ist der Turm oder der da. Und ich weiß nicht mehr genau wo, da bin ich nicht weitergekommen. Und hab einen Lift gesehen, da wo der Schalter nach unten zeigt. Da wo ich mir gedacht hab, irgendwas stimmt da nicht. Entweder muss man da umdrehen eine oder keine Ahnung, irgendwas stimmt da nicht. Interessant. So, welche Sanduhr? Mister Grim Reaper, merci für den Tipp. Aber was für Sanduhr? Ich bin ein bissel überfordert mit der Sanduhr. Wo hast du da eine Sanduhr gesehen? Ich hab keine Sanduhr gesehen. Ich hab keine Ahnung, wo da eine Sanduhr ist. Die Sanduhr bekommst von. Ach so. Ah ja, okay. War das da jetzt alles? Oder geht's da noch irgendwo weiter? Oh, vielleicht. Hier ist nichts mehr. Das sind übrigens Spoiler, auf die, das ist okay. Ja, das hat jetzt nichts mit der Hauptstory zum tun oder sonst irgendwas. Ich möcht bloß keine Story-Spoiler von, wie man einen Boss cheest oder irgendein Mist. Ganz ehrlich, ich cheese ja, ich cheese bis jetzt eh jeden Boss so ein bissel, weil ich halt maßlos überlevelt bin. Aber ich hab ganz normal gespielt, ich hab wirklich, ich schwöre bei Gott, ich hab ganz wenig gefarmt. Wirklich ganz wenig. Am Anfang einmal bei den schwarzen Viecher, wo ich euch gezeigt hab, die 1000 Runen geben, hab ich vielleicht einmal fünf oder maximal 10 Level gemacht, wenn überhaupt. Keine Ahnung, oben, wo du hergekommen bist, ist noch was. Da hast du recht, und zwar da lang. Das da hintere, da gibt's noch was. Das schauen wir uns jetzt auch noch an. Und dann gehen wir zur Ranni. Ranni räumt den Magen auf. So, wie geht's euch so? Wer ist überhaupt noch da? Habe die Ehre, servus, grüß Gott beinand. Wie viele Leute haben wir noch? Bei mir ist die Anzeige schon wieder hängen, aber natürlich bei weitem nicht so viel wie am Montag und Mittwoch 20 Uhr. Ah, Wolf. Nee, da ist Loot. Ich hab beim Wichtsiegel gemeint, aber das stimmt auch, ja. Ah, da ist noch weitergegangen, ja, das stimmt. Da müssen wir fast auch noch mal hin. Da möcht ich auch noch mal hin. Da mit Sicherheit Zeug versteckt ist. Wenn, dann möcht ich das ganze Gebiet so gut ich kann fertig machen. Und den Weg hab ich ja definitiv gesehen. Also da. Ja, scheiß Ratzenviech, verpiss dich. Abhauen. Da muss man ja irgendwie runterkommen. Ich hab doch vorher grad einen Abgang gesehen. Jäger, zeig mir den Abgang. Opa! Geh nochmal von oben in den Raum, wo die fette Kugel war, und nicht ganz runterhüpfen, geilste Asche dort. Ich geh schon nochmal zurück. Ich hab vorher ja noch so einen Weg gefunden, oder einen Weg selber gesehen, wo man da aus dem Fenster rausspringen kann bei dem Nebel. Und da gehen wir dann noch weiter. Das schauen wir uns auch noch schnell an. Ich bin mir ziemlich sicher, dass da herunten auch weitergeht. Kann man da erst springen, daher hochsuchen. Aha. Erst springen, daher hoch, so. Das heißt, müssen mer da umspringen. Da, wenn mer jetzt unsere Runen verlieren, dann verlier ich viel. Die Lea schreit: „Ich bin der Uwe und ich bin auch dabei.“ Hallo, ich bin der Tim und ich bin heute auch dabei. Hallo, ich bin der Uwe und ich bin auch dabei. Na, Geronimo! Ja, easy, Alter. Ja, ich bin hauptberuflich Seiltänzer, muss man wissen. Muss man wissen, da schau hin, da han Lilien. Die kann man brauchen. Eine Lilie. Oh, da kommen mer jetzt aber nimmer rauf, ne? Kommen mer jetzt da rauf? Ja. Oh, hätt ich mir mal. Aeroflex! What are you doing? Du warst heit schon dran. Was datst einmal für Retro-Games halten? Sowas wie Baphomets Fluch oder Age of Empires. Liebe Grüße aus Reichertshausen. PS, bin letztens mit dem Sanker in Landau gewesen und hab mir bei jedem zweiten Haus gedacht, da wohnt bestimmt der Geckerle-Wichser. Ja. Retro-Games kämen vielleicht am Montag. Wie versprochen. Entweder Retro-Games oder Setup-Review. Ganz ehrlich, ich weiß noch nicht, das entscheid ich morgen im späten Nachmittag. Ich hab ein paar alte Spiele schon beieinander, um das am, Mann, wie viele Leute sind wir überhaupt? Circa 600. Das heißt, 400 auf YouTube, 200 auf Twitch, da bin ich zufrieden. Du, am Samstag. So, ich bin mir ziemlich sicher, dass wir da auf der Wand da umeinander gehen müssen und dann da irgendwie umspringen. Ah, ich hasse die Steuerung mit dem Pferdl. Wenn du mal in einer Richtung unterwegs bist, dann ist ziemlich okay. Grüßt mal übrigens im Stream, vor allem im Twitch-Chat, den Wadi94. Das ist übrigens der, der im letzten Video da in der Mitte gestanden ist und nur fragend geschaut hat, was da passiert. Press F für den Wadi! Ja, das kann's auch nicht sein. Spezi schreibt nur 200, lame. Kommt man da um? Wie kommt man da um? Wie kommt man jetzt da um? Ich bleib gleich. Was ist denn da hinten überhaupt? Da steht irgendwas. Dorf. Einfach andere Richtung, Birger. Was tust denn du? The fuck are you doing, Birger? Balance. Bitte halten Sie die Balance. Bitte halten Sie die Balance. Ja, ich habe die Balance gehalten. Und jetzt springen Sie rüber in den Pott. Da! Kein Witz, ich bin mit dem linken Finger jetzt vom Stick abgerutscht. Wie ein Behinderter! Okay, bye! Wie ein Behinderter! Da spring ich umeinander wie ein Depp und nix feit. Und die einfachste scheiß Riesenplattform, da spring ich dann daneben. Meine Fresse, du gottverdammter Behinderter. Ich mein, das hätt auch funzen können. Mister Farr, da hast du absolut recht, ja. Hätte, hätte, Herrentoilette. Da, han jetzt meine Runen wahrscheinlich da hinten oben. Han meine Runen, han die da unten jetzt im Wasser oder was? Ist mir wahr? Nein, okay, die kommen hoch. Ja, da hätten wir jetzt 36.000 Runen verloren, da hätt ich jetzt weniger Bock drauf gehabt. Weißt du, was ich dir sag? Zu Fuß ist es leichter meisterbar. Komm mal, schöner Stein. Aber umkommen tu ich halt deswegen auch nicht. Ach, Birger. Doch, tu ich schon. Mein Gott, da war's. Oh Gott, Birger, du bist behindert. Du bist ja geistig behindert. So, was haben wir jetzt da? Was mit dir? Hau aufs Maul. Gibt's mir wieder ein Schein, die dumme Sau! Maul halten jetzt! Abhauen! So, was gibt's da? Gibt's da was Gutes? Was haben wir da? Kopf eines jungen Ahnengeists. Schaut mir auch wieder nach Quest-Item an, aber pff. Ja, Kinder, jetzt müssen wir uns wieder zurückporten. Jetzt, glaub ich, gibt's da herum wirklich nix mehr. Also das da haben wir. Da kimmt ma noch irgendwie ummi. Wie ma da ummi kimmt, weiß ich jetzt net. Jetzt da awwer aa wurscht. Mir gehn ma jetzt nochmal da her un springen ma nochmal da owwe. Raiden! In der Tafelrunde kannst du in Radahn sei Rüstung kaufen bei der Fingerleserin. Die is extrem nice aa. Oh, stimmt, ja. Da gibt's ja aa seine Waffen wahrscheinlich. Also man kann, für alle, die's net spielen oder die's vielleicht noch net wissen, aus welchen Gründen auch immer, das is ja wurscht. Wenn man en Boss, also vor allem Story-Bosse besiegt hat, oh, falsche Richtung, Story-Bosse besiegt hat, dann kann man in der Tafelrunde bei dene zwo Finger deren, oh, das is awwer e weider Weg, glaab ich, oder? Das war der weide Weg. War das der weide? Da müssen ma durch. Kinder, da müssen ma durch. Da müssen ma rushen. Ha? Pro Gamer, rushen nur. Nein, ich kann net rushen wegen dir. Was bist du für behindert? Mei, hör dei Rollen auf! Arschloch! Ja. Alter, was das Damage macht. Na! Ei, du Mistviech! Mit deiner scheiß Unterhosen! Jetzt glaab ich's fei dann glei! Was du kannst, kann ich aa. Halt dei Fotzen un hau ab jetzt. Liebe! So, jetzt bin ich wieder da. Internet is abgehackt im Zug. Arbeitswag. Hey, wehe, du zahlst dich da dumm und deppert mit der Verbindung. Ich sag das, wie's is. Stolzer Löwe, so nicht. Und welcome back natürlich. Welcome back. So, jetzt haben wir was gegessen. So, da hat's vorher, hat mir irgendjemand geschimpft, da is e Gnade. Wo is da e Gnade? Ich seh keine Gnade. Keine Gnade für Kackspacken. Wo is denn jetzt, wo is denn der Cybergamer? Wo is er? Wo, Gnade wo? Gnade wo? Ich seh kei Gnade. Brudi, ich seh kei Gnade, Alter. Weiter vorne schon. Hab ich übersehen. Brauch ich net, die brauch ich net. Löwensepp, hörst auf jetzt? Nein, bin jetzt daheim am PC. Ach so, ja gut. Das lass ich gut. So, den Weg, den ich da erspäht hab, das is folgender. Da han also Nachrichten dran, das han Nachrichten von andere Spieler. Geht net gut aus da. Geht ma da ummi? Niemals ummi. Bin ich hie? Geh mi doch jetzt niemals ummi und da unten. Ausprobieren. Hier haben wir zwar haufenweise Runen, aber da müssen wir wieder herlaufen. Irgendwann mal rutscht ma ab. Gacke-Schleim. Gacke-Schleim. So, gehn ma erst weiter, dann springen ma in Schmetterling. Ich bin ein wunderschöner Schmetterling. Jetzt links halten. Aber is aa wurscht, bist ja Pro-Gamer. Bist ja Game Center, jetzt hast du's verstanden. Nichts. Und der Nox-Hammer. Schaut aus wie e Wattestabel. Ja, dem fall ich ein, so e Waschel, du fetter Huhn. Kimmt ma da von da net ummi, oder was? Da muss noch weitergehen. Kann net alles sein. Kinder, das kann net alles sein. Hä? Kann net alles sein. Glaub net. Ja, okay. Da oben. Jetzt da noch weiter. Könnt ich dann langsam aber sicher gute Tipps brauchen. E Stück oder zwei. Oh, da unten entlang, ich weiß net. Oh, und da. Wulfric! Lies dir mal meinen Superchat durch, hilft dir vielleicht bei der Retro-Game-Auswahl. Selbst bei 100 % Game-Durchlauf dauert nicht mehr als 12 Stunden. Was, was, was? Ich hab ein geiles Game für dich, das schwarze Auge Drakensang, ist recht alt, aber spielt sich immer noch Multi bei Benny. Und F für'n Wadi. Merci erstmal und merci. Drakensang. Drakensang. Sagt mir sogar irgendwas. Muss ich mir mal anschauen. Schauen wir mal, dann sehen wir's schon. Jetzt da. Es schaut so verdächtig aus, als dat's da obi geh, ich weiß aa net. Papster schreibt: Welche Stufe bist du aktuell? Ich bin Stufe 94. Und so wie mir das anschaut, gleich 95. Weil's da so viel Runen hagelt, dass es ganz aus is. Ich kann net glauben, dass das alles war. Da gibt's irgendwo eine brutale Asche, habt's gesagt. Jetzt bin ich auf eure Hilfe angewiesen. Oh. Wisst halt aber net, wo, da unten geht's halt nirgends weiter. Ich kann da schon runnertüdeln, aber dann bin ich halt, hat es sich halt ausgetüdelt. Ausgetüdelt! Unten irgendwo weiter. Hinter der Nebenwand. Also ich muss die Nebelwand machen, oder was? Oder wie? Da oben. Ah, okay, Messer, ich bin selber erst 48. Mister Fabster, das heißt gar nix. Ich glaub, das ist gut möglich, dass du genauso weit bist wie ich. Ich bin ein bissel überlevelt. Ganz leicht. Nebelwand, Nebelwand. Ja, ich hab keinen so einen Steinscheißdrecksschlüssel. Was für eine Asche ist denn drin? Sagt es mal, rentiert es? Du brauchst einen Steinschlüssel dazu. Ich mein, so einen kann man ja kaufen. Ja, dann gibt's hier nichts mehr zu tun. Mimik. Ach, ist der, dann hab ich quasi als Asche mich selbst, oder was? Ah, okay. Ja, gut. Das ist die beste Waffe. Ich verstehe. Okay, das ist wirklich massiv. Okay, das ist massiv. Die muss ich mir offstream holen. Das tu ich euch jetzt net, dass wir uns das nochmal anschauen. Aber was wir uns jetzt einmal anschauen, ist auf alle Fälle, gehen wir mal zurück ins... Hoppala. Ich weiß schon, man kann das auch so machen. Mittlerweile, man muss da nimmer links runterfahren. Tafel der Gnade. Jetzt schauen wir uns einmal an Radahn sei... Es ist 5 nach 10. Möchtest du mich nur noch verarschen? Okay. Mann, wieso kann ich keine Sachen mehr ausschalten? Mein Stream Deck geht nimmer. So, jetzt schauen wir mal. Ich hab übrigens, glaub ich, von selber eine Quest getriggert, und zwar hat er da, also erst hat mir die Tussi, die mich da umarmt, hat mir einen Dolch gegeben. Dann hab ich irgendwann mit dem Typen da geredet, dem da so ein Rüstungsteil außerwächst, so ein Kopf außerwächst. Und der ist dann davon. Wo der hin ist, weiß ich ehrlich gesagt auch nicht. Aber gut. Wir haben grad die Uhren vorgestellt, passt schon. Genau. Greetings, are you here for spirit? So, schauen wir mal. Oh, wir könnten unsere Skelette aufwerten. Ich bin sehr begeistert von den Skeletten, sag ich dir, wie es ist. Das werden wir das auch instant tun. Und Wölfe können wir auch aufwerten. Und jetzt brauchen wir schon Gräbertal-Lilie 8. Das ist natürlich massiv. Wie ihr seht, da hab ich auch ein paar neue gefunden, auch in den Dungeons so rundherum. Schauen wir mal, Waffe upgraden. I took youth, no matter, it's all the same. Lay out your arms. Nein, immer noch nicht. Ein Schmiedestein, sechs brauche ich noch. Und ich bin sehr zufrieden mit dem Hacke. Ich weiß schon, die anderen laufen alle mit Riesenschwertern umeinander, aber das ist im Prinzip genau das Gleiche. Ich mag das halt nicht, wenn's so lang dauert zum Zuhauen und so ein Scheiß, das taugt mir gar nicht. Würde warten, gerne die Mimik. Ja, das mit der Mimik schauen wir uns, die hol ich mir offstream. Sag ich dir, wie es ist. Ich mag jetzt da nicht nochmal durchreisen. Jetzt müssen wir erst einmal Folgendes machen. Jetzt müssen wir uns erst einmal so ein großes Ding eindüdeln. Ja, 7500. Dann machen wir noch ein Level. Und geben wir uns einmal noch da zwei. Schauen wir mal, wie viel das sind. 6000. Dann düdelt wir uns mal ein Level ein, wenn's gelangt. Ich bin mir nicht sicher, ob's gelangt, aber schauen wir mal. Stufenaufstieg, 53.900 brauchen wir schon. Das ist nicht wenig. Aber bevor wir's verlieren, müssen wir drei. Birger, du kannst da so einen Schwertschlüssel kaufen, dann geht's zacki. Ja, das stimmt. Ja, weißt was, der mal. Ja, das Samstag, was tat man sonst? Schwertschlüssel. Außerdem haben wir so eine Träne gefunden, die wir abgeben können. Jetzt warte mal, ich weiß bloß den Weg nicht so hundertprozentig. Ich glaub, da hinten. Dann holen wir uns den Mimik Sepp. So, da. Klangperle anbieten. Klangperle 1, das Geistertal-Lilienpflückers. Das, was auch immer. So, da hab ich auch schon ein paar weitere gefunden. Was kann man sich, oh, jetzt kann man sich da schon ein paar mehr so Geistertal-Lilien kaufen. Ich hätt halt gern die Schmiedesteine. Das wär halt geil, die gibt's mit Sicherheit auch irgendwo. Aber mei, die werd ich selber wahrscheinlich nicht finden. Aber das ist auch gar nicht so schlimm. Haben wir da. Da kann man so einen Steinschwertschlüssel kaufen. 5000 Runen kaufen, gekauft. Wie viel haben wir jetzt noch übrig? 48.000. Jetzt müssen wir aber nochmal so eine scheiß Rune fressen. Dann nehmen wir da drei. So, das sind nochmal 6000. Machen wir Level. Bist schon mal vom Roundtable-Balkon gesprungen? Nein, weil's da über heißt, da unten ist irgendwas Bös. Sollen wir das mal tun? Hab ich wirklich noch nicht da. Ich hab mir gedacht, da ist nix. Schauen wir mal. Schauen wir mal, schauen wir mal, schauen wir mal. Stufenaufstieg. Stufenaufstieg. Wir nehmen mal Kraft. 1300 Leben. Was hab ich überhaupt für Radagons Wundsiegel? Ich glaub, der gibt, ja, das ist der große. Dann haben wir erhöht maximale Ausdauer deutlich. Das LP-Ding brauchen wir. Was haben wir da so? Regeneriert langsam. Erhöht die Stärke. 5. Gibt mir Stärke. Und das ist beschleunigt die Ausdauerregeneration. Das ist fürs Schildl nicht schlecht, finde ich. Aber man muss zwar vom Blocken dann kurz einmal runtergehen, dass das wieder resettet. Springen wir da einmal runter. Springen wir mal, jetzt mal, springen wir da einmal am Balkon runter. Da, servus, grüß Gott. Wer ist da? Ist da wer? Komm ich da jemals wieder raus? Wenn da keiner kommt, kommt da überhaupt jemand? Hallo? Ja, da kommt da einer 1000 Blutflecken. Invasion! Invasion! Oh nein, kein Zauberer-Wichser. Oh oh. Da schlug ich die halt einfach. Spötterzunge. Rasender Alberich ist tot. Echt, der war ein Hoff, Alter. Jetzt war's das, oder was? Hashtag First Try. Ja, der hat jetzt auch nicht recht verkehrt. Aber er hätt mich fast gehabt. Tut ihm mal nicht weh. Er hätt mich fast gehabt. War das jetzt PvP? Nein. War auch im PC. Ah. Haben wir gefurzt, Alter, haben wir gefurzt. So, jetzt halt, aber letzter Schritt. Jetzt gehen wir noch schnell zu den zwei Finger. Oder wo kann man die Rüstung? Ja, ich glaub, bei den zwei Finger. Dann kann man da an Radahn seine Rüstungen und Waffen kaufen, heißt's. Schauen wir mal, was die kosten und was die kann. Ah, ihr seid zurück, was gibt? Kraft von Echo erhalten. So, da haben wir einen Radahn. Und der hat Großschwert der Sterngeißel. Das ist fett. Und einen Bogen. Was haben wir da? Echo des Mahlkönigs. Haben wir letztes Mal schon. Oh! Was der gut als. Oh! Okay. Was ist das? Schwingen-Großhorn, das ist eine Großaxt. Horn der Ahnengeister. Regeneriert. Birger, du degenerierter Volltrottel. Regeneriert FP beim Besiegen von Gegnern. Das ist gar nicht mal so unfassbar schlecht. Ist das ein Consumable oder ist das ein Anhänger? Den find ich gar nicht so schlecht eigentlich. Dann kann ich nämlich alle meine Flaschel in Leben da und meine FP brauch ich eh so selten. Naja, gut. Heldenausrüstung erhalten. Ist das seine ganze Rüstung? 12.000, 8.000. Oh, 16.000, da brauchen wir 28.000, da brauchen wir so 35, 40.000. Wie schwer ist die? Oh, 17,5 ist hart. Ah, 17,5 ist hart. Vor allem mit meinem Schildl, das ist so schwer. Was wiegt denn meine Rüstung aktuell? 17,5, 7,5. Schauen wir mal. Ja, Maul halten, du die Schachtel. Ich komm mit meiner grad so an, die kann ich noch nicht anziehen. Das macht die Hüfte nicht mehr mit. Na, zu viele Tote. Sauber zu viel Depp. Ja, so weit bin ich noch nicht. Ab jetzt muss ich in Leben und Kondition rein. Ich hab's schon gesehen. Vor allem, weil die Gegner, ich verliere sehr oft, also ich werde sehr oft gestunt. net gestaggert, das war vorher, was ich gesucht hab, gestunt, net gestaggert. Und dann bin ich quasi gefrontsteppt oder backsteppt. Und das ist mir jetzt schon ein paar Mal aufgefallen, dass die Gegner jetzt halt schwerst zuhauen. Schwerstens zuhauen. Jo. Jetzt tät ich sagen, gehen wir nochmal da oben und holen wir uns die Scheiße. Geh doch zu Haus, ne? Du alten Scheiß, ne? Alter Ahnen, los geht's. Bandscheibenvorfall nach dem Tragen. Ja. Net nur von dem. So, jetzt nochmal Speedrun, Alter. Das ist ja wurscht, ob wir sterben oder net. Scheißegal, verlieren, haben wir keine Runen zum Verlieren. Wenn wir da mal rechts hinten gehen, so, schneller, schneller, schneller. Ja, ja. So, hier, heilige Stätte der Nacht, Speedrun. World Record. Any percent. Los geht's. Hallo, kannst dich schon lang verwandeln da unten. Was weh, au. Oh, die Ehre. Ah, ja, kannst schon schießen. Bitte gut. Bitte gut. Servus, grüß Gott. Willkommen bei Weco. Ich mach da einfach kostenlos Werbung für Weco. Bloß weil sein scheiß Jingle so gut ist. Weco, zahl mich gefälligst. Huren. So, jetzt rosten wir, rosten wir, rosten wir, rosten wir, rosten wir, rosten, rosten, rosten. Los geht's, los geht's. Jetzt. Oh, Steinschwertschlüssel nutzen, ja. Gimme, gimme, gimme. Was ist da drin so los? Muss ich den da schlagen? Was ist mit dem? Was ist? Oh. Was war denn jetzt wieder? Wieso hab ich net zuhauen können? Das hab ich schon ein paar Mal gehabt und ich check net ganz, warum. Kannst du mir jetzt erst nix. Aber die Rüstung schaut ganz cool aus. Die hätt ich auch gern. So, was haben wir jetzt da? Oh, schau die komischen Gestalten da hinten. So. Imitator Training. Die werde ich mal ausprobieren im Startgebiet. Ich sag das, wie's ist. Sollen wir sie mal ausprobieren im Startgebiet? Die ist halt jetzt net gelevelt. Dann seh ich, ob sie sich rentiert, die zum Leveln oder net. Ich bin wirklich schwer begeistert von den Skelette, weil die einfach wieder aufstehen. Warte mal, wie tut man jetzt da was rein umschalten? Nehmen wir das da und dann gehen wir mal ins Startgebiet. Die lohnt sich, ja, das glaub ich. Das ist ja eigentlich auch fast logisch, das bin ja quasi ich. Das ist die Frage, die ist aber halt nicht genauso stark wie ich. Aber egal, jetzt schauen wir uns nochmal Nordseite des, wo ist denn das Hütte am Sturmhügel, wo war denn das Startgebiet? Wo ein paar so Hanseln umeinander laufen, oder? Das schauen wir uns jetzt einmal an. Das ist eine von den stärksten im Game. Ja, kann ich mir natürlich vorstellen. Ich mein, ich hab haufenweise so Grablilien. Pass mal Obacht. So, jetzt lassen wir's. Lasst sie kämpfen! Okay, Wissenswertes Nummer 1, sie braucht ein bissel. Jetzt halt kämpft gegen einen Soldaten, gell? Was ist besser wie ein Eimer? Zwei Eimer. Hey, Chekhov, kämpf mal gegen meinen Geist. Komm. Oh, der gibt ihm Magie. Alter, der nimmt ja richtig Fähigkeiten her. Muss ich nochmal, jetzt hab ich net aufgepasst, wie viel Leben das kostet. Kostet das das Leben, was da oben steht? Der nutzt alles, was ich ausgerüstet hab, aber das verbraucht aber net meine Consumables, oder? Also das verbraucht net mein Zeug. Da kämpfen wir jetzt da. Schauen wir mal, wie du gegen drei schlagst. Tu mir die Typen her jetzt da. Jetzt kämpfen wir mal. Jetzt kommen sowieso alle. Schauen wir mal mit zu. Recht viel Schaden kriegt er net. Schauen wir mal mit zu. Ja gut, dann ist er für das ist er total overpowered. Kämpf! Ah! Lasst mich in Ruhe, kämpft gegen ihn, ich hab euch nix da. Ich hab euch nix da. Der wird aber ganz schön zerpimmelt, ey. Mach's fertig! Ja! Mach's fertig! Nimm halt dein Schädel her, du Trottel, für was hast du denn? Mach's fertig! Nein! Ich gonna die! Ja! Hau zu! Ah, er ist gestorben. Dann muss er ihn töten. Oh, oder aufs Maul. Ah! Wie viel sind das? Halt die Level 1 Typen. Ja, jetzt kimmt's. Lass deinen Scheiß jetzt. Droppen Rüstung. Droppen Rüstung, Alter. Jetzt hol ich den doch. Ich wollt zeigen, wie stark das is. Aber er is stark, ich seh's schon. Also der, wenn, ich hab ja a Magier-Fett. Gusselbitz, du kannst theoretisch, bevor du ihn beschwörst, ihm eine Waffe, Rüstung noch aussuchen, musst bloß selber im Moment der Beschwörung equipped haben. Das stimmt. Gar net mal so blöd. Das stimmt, ja. Oh, vergoldeter Großschild is mir gedroppt. Finally. Godrick Ritterbeinschutz. Haben wir jetzt endlich einmal ein anderes Schädel? Is das ein Großschild, was da jetzt gedroppt is, oder is das ein normales? Wo is das jetzt? Da is Großschild! Geil! Mit Feuer- und Blitzresi! Besser als bei meiner. Ja, also! Ey, wenn das net Style hat, dann weiß ich's auch net. Brudi, gib dir. Alter, ich bin ein laufendes Schild. Anders? Ach, das is mei Kriegsasche für mei Waffen. Die kann ich mit dem anderen Schädel net hernehmen. Weil das Schädel eine eigene Fähigkeit hat, nämlich Spell Reflect. Achtung, 5 Noob-Sekunden, Spell Reflect heißt quasi Zauber zurückstoßen, wenn man so will. Das is jetzt einfach droppt. Weißt, wie oft dass ich den Typen umgebracht hab irgendwann einmal, weil ich sein scheiß Großschädel haben wollt? 20 Mal gelangt net. Ja, gut. Ja, nice to know. Also der Mimik is geil. Die Mimik-Kriegsasche is stark. Net Kriegsasche. Das is eine Kriegsasche. Wie nennt man die Dinger da? Ja, die Imitator-Tränenasche. Is stark. Die werden wir auf alle Fälle auch leveln und beim nächsten Boss ausprobieren. So, was haben wir jetzt noch zum tun? Ich sag's euch, wie's is. Die ganze Gaudi da, die neigt sich jetzt langsam dem Ende zu. Aber zur Ranni schauen wir schon noch. Rannis Turm, Alter! Mimik den Bogen geben, mein ich. Endgame, easy clap. Das, hätt ich den gefunden? Wahrscheinlich net. Weil ich wahrscheinlich zu derer Rauchwand nimmer zurückgegangen war, wenn ich keinen so einen Schildschlüssel dabei gehabt hätt. Wahrscheinlich. Glaub ich net. Und es hätt auch wahrscheinlich ewig gedauert, bis ich den Krater irgendwann einmal find. Weil mit der Ranni hätt ich nie mehr wieder geschmatzt. Nie wieder. Ah, ihr wart das. Also doch nicht Blaidd. Selbst in meinem Schlummer konnte ich es fühlen. Ihr habt ihn, nicht wahr? Den verborgenen Schatz von Nokron? Ich danke euch. Endlich fügen sich alle Teile zusammen. Bald beginnt meine Reise auf dem dunklen Pfad, den allein ich beschreiten darf. Jetzt? Aber bevor ich euch verlasse, werde ich euch noch das hier anvertrauen. Umgekehrte karianische Statue. Ich danke euch für eure hervorragenden Dienste. Vielleicht ein etwas seltsames Geschenk, aber jemand Besonderes wie ihr weiß es gewiss zu schätzen. Ich bin mir nun sicher, dass die Hand des Schicksals uns wieder zusammenbringt. Ich muss auch Sturmwind danken. Ihr könnt nun gehen. Es war zwar kurz, aber ihr habt mir vortreffliche Dienste geleistet. Was gibt es? Ihr könnt gehen. Okay. Was? Also, was genau tu ich jetzt mit dem Ding? Das Schlüssel-Item gewesen. Keine Ahnung. Wahrscheinlich. Sanduhr, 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 wo? Ich hab auch 100.000 so Hausschriftrollen und Zeig und Klump, wo ich einfach net weiß, was ich damit tun soll. Der Gustelbeat schreibt: Tipp, damit du nicht lange suchen musst, sobald sie weg ist, schau noch mal bei Rennas Turm vorbei. Okay. Wann is die weg? Kann ich da jetzt einfach ein bissel Zeit vergehen lassen? Per Gnade. Können wir ausprobieren. Wir werden mal ausprobieren. Ohne Internet würde ich auch noch wahllos in Limgrave rumhüpfen. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich lasse mich so gut ich kann, natürlich hab ich mir mal das eine oder andere Tipps-Video angeschaut und so, aber keine „Geh da hin, geh da hin, hol dir das, hol dir das, das ist OP, das ist OP“, weil das einfach nur lame ist. Also, keine Ahnung. Dafür hab ich ein bissel drüber gelevelt. So, bis zum Morgen. Du kannst dir noch Estus Flasche hinzufügen, hast, glaube ich, fünf Seeds. Stimmt. Da war auch, da war was. Warte mal. Muss gucken. Gustelbeats, ich muss gucken. Nee, drei. Nee, du, da hab ich nur drei. Aber ich brauch ja nur drei, oder? Brauch ich nur drei? Flaschenaufladung mit fünf goldenen Saaten. Flasche verstärken? Machen wir auch nicht. Nö. So, is sie jetzt weg? Oder sollen wir nochmal, lassen wir nochmal. Zeit vertreiben bis zum Morgen. Der Michel schreibt: Ich meine, die Sidequests hab ich bei meinem ersten Run nicht mitgenommen, weil es für mich keine logische Reihenfolge gab. Herr Mitchell, dir geht's genauso wie mir. Ich hab keine Ahnung, dass ich überhaupt a Quest gestartet hab. Ich sag das, wie's is. Ich mein, natürlich sagen die Leut, ja, da war's jetzt relativ eindeutig bei der Ranni. So quasi, geh zum Krater, geh da runter, such den Schatz. Aber keine Ahnung, ich hab mit alle NPCs geredet, die ich gefunden hab. Und ob da Quests starten oder net, weiß ich net. Keine Ahnung. Das is das Einzige, da komm ich auch net klar. Ah, ja. Die halt weg. So, und jetzt halt, was jetzt geheißen, ich soll da rumschauen, oder was? Foxy schreibt: Is back, such auf Birgers Kanal nach den Playlists, dort findest du die Streams. Oh, Mister YGS Fox, vielen Dank für die Auskunft. Mir an alle, die vielleicht neu sind, was weiß ich, kann ja durchaus einmal sein, dass mei Stamm-Community am Wochenende net so vertreten is, wie sie das am Montag und Mittwoch ist. Ab 20 Uhr mach ich meine Streams, Montag und Mittwoch. Am Mittwoch gibt's momentan Elden Ring, heit is Ausnahme. Und meine vergangenen Streams find's alle auf Twitch natürlich, zumindest die letzten zwei Wochen. Und so, jetzt reiten wir noch kurz zu dem Typen mit dem Hut. Da war noch irgendwas, hat's geheißen, da hab ich mich umschauen sollen und hab irgendwas suchen sollen. Was war denn das für ein Turm? Das war der rechts unten, oder? Ah, da darf man wieder nicht. Da ist der böse Drache. Drache, geh weg. Böser Drache, aus, pfui. Aus, pfui. Aus, pfui. Jetzt oben noch. Oder, ja, wie weit geht's denn da oben allweil, Grützi? Schon, schon, bin schon da. Montag, Mittwoch und heint. Ja, Herr Umberto, bei dir ist das klar. So, jetzt schauen wir da mal rein. Oh, da liegt was auf alle Fälle. Oh, der ist tot. Warum ist der tot? Warum genau ist er jetzt tot? Oh, der Lufis Klangperle. Oh, großer Präzeptorenhut. Langes Präzeptorengewand, Präzeptorenhandschuhe, ui, Armor-Set. Geil. Schaut aber nach Zauberer-Set aus. Ja. Ja, aber es hat mit Sicherheit gute Caster-Resis, aber interessiert mich relativ wenig. Und dann hat noch irgendjemand was gesagt. Ich soll mich umschauen da. Wo auch immer. Okay. Okay. Das is ein Dings, die sei Wolfsmasken, oder? Alter, wie geil is denn die? Bitte kann was, bitte kann was, bitte, bitte kann die was. Bitte kein Caster-Scheiß. Und is ein bissel schlechter wie mein. Um wie viel? Was hat die? 5,2 körperlich. Was hat mein Helm? 5,5. Ah, die schaut aber so gut aus, glaub ich. Oh. Ah. Ah. Uh, schaut die bös aus. So, jetzt mag ich sei Rüstung. Wie krieg ich sei Rüstung? Wie krieg ich sei Rüstung? Please tell me. Was soll ich machen? Wie krieg ich am Blade sei Rüstung? Ah, hat die Style. Ah, wie, ah! The King in the North. Am anderen Turm um, ich hab irgendwas gelesen. Leiter im Turm. Nehmen wir die Leiter im Turm. Hab ich vergessen. War ich da schon oben? Keine Ahnung. Aber jetzt passt halt mein Ritterrock passt nimmer. Der ist halt jetzt halt rot mit der Wolfsmasken, aber so eine schwarze, abgefuckte Vagabunden-Ritterrüstung, die war jetzt schon ganz geil. Zum Grab gehen, wie ich vor 2 Stunden schrieb. Ihn befreien und dann den Rest von Rannis Quest fertig machen. Zum Grab gehen, wie ich vor 2 Stunden. Was für ein Grab, Fox? Was für Grab? Was für Grab? Was für Grab? Was für Grab? Da, den Turm bin ich schon aufgegangen, da waren wir schon herum. In Rennas Turm als Portal nehmen. In Rennas Turm als Portal nehmen. Ich hab mir gedacht, ich kann's schnell, aber. Ja, aber das Bluthund-Gefängnis hab ich schon gemacht. In Limgrave. Das hab ich schon gemacht. Da komm ich nicht mehr rein. Ich weiß, wo das Grab ist. Achtung. Da. Siegelgefängnis des Bluthundes. Egal. Okay. Alles? Dann egal. Aber ich hol mir meine Runen. Ich hol mir meine Runen. Mister Bayfor, ich weiß, wo der carianische Turm ist. Da war ich schon drin und hab mich gewundert, warum ich nicht weiterkomm. Oder warum's nix gibt da. Jetzt weiß ich's. Egal, der ist jetzt da drin. Okay, Foxel, ich bin unterwegs. Ich bin on my way. Sammel bloß noch kurz meine Runen ein. Oh Mann, die liegen da oben auf dem Kirchturm. Okay, fuck you, Runen. Fuck you, Runen! Waren bloß 5000 irgendwas oder 6000. So, obi, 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 obi. Wo müssen wir überhaupt hin? Es muss schnell gehen. Schneller, schneller, schneller. So, wo müssen wir hin? Da müssen wir hin. Gehen wir. Oh, nein, das. Na, was tust denn? Meine Güte, du gottverdammter Besoffener. Controllersteuerung und Birger, das ist einfach nix. So. Kann die Runen auch ein anderer nehmen? Nein. Nein. Aber wenn ich jetzt nochmal stirb, dann sind sie weg. Also du hast halt noch eine Chance, dass du das noch einmal außerzickst. Müssen wir jetzt hin. So, da ist jetzt auf alle Fälle der Wolfstyp drin. Dann geh einfach zu Rennas Turm. Dieses Grab findest du dann schon. Na gut, da war jetzt ein Portal gewesen wahrscheinlich. Ne? Aber schon. Der Heuler ist nicht normal. Was ist das? Foxy, Hilfe! Also wie man. Irgendjemand heult da schon umeinander, aber ich check weder wo noch was. Und jetzt mal ganz ehrlich, da irgendjemand hat's grad geschrieben. Der Gustl Beats, also wie man das checken soll, weiß ich auch nicht. Das ist ja das. Wie sollst denn, du gehst ja da nie wieder zurück. Ich renn doch nicht an jeden Spot wegen jeder Quest nochmal extra ab. Da muss ich ganz ehrlich sagen, geh nochmal hin und steig ab, okay? Ich hör ja sei Geheule so ein ganz komisch, das ist kein normales Wolfsgeheule, das hör ich, glaub ich, zum ersten Mal. Das, ho! Oh, it's you. It's me, Blaidd. Old Iji dropped me here. Da ist niemand. Das findet man alles raus. Na, einfach na. Ein Teil von ihm dachte, das wäre sogar dem alten Iji klar. Ganz im Ernst, ich weiß einfach nicht mehr, was hier vorgeht. Das Siegelgefängnis öffnen. Ganz ehrlich, wie? Wer kommt auf die Idee? Ich check ja gar nicht, dass der überhaupt da ist. Dass er weg ist, dass er in dem Gefängnis ist, dass er überhaupt in dem Gefängnis ist. Wer soll denn jemals auf dieser utopisch riesengroßen Map nochmal genau an das Siegelgefängnis hingehen? Und selbst wenn da daneben das Wolfsheulen ist, ja, was der Hinweis ist, und denkt man sich, also, wenn ich Pech hab, rennt ich vorbei, ja, war halt irgendein Wolfsviech, keine Ahnung. Schmatzen wir mal mit ihm? Hab vielen Dank, mein Bester. Ich werde nun mit Herrin Ranni sprechen. Ich habe keine Ahnung, was in den alten Iji gefahren ist. Nun kann ich Ranni endlich beginnen. Sie kann endlich gegen ihr Schicksal kämpfen. Schon so lange träumt sie von diesem Tag. Also, ich mag jetzt da nicht mit Gewalt wieder irgendwas schlecht reden oder sonst irgendwas. Das ist vielleicht, das hat a 50-50, ja? Das hat was Geheimnisvolles, ja? Das rauszufinden und so weiter, ja? Manche Leute, aber das ist ein Schritt zu viel. Das checkt keine Sau. Du hast keine Chance, gezielt danach zum Suchen. Überhaupt keine. Du musst durch Zufall an das Ding hin und der hat keinen Hinweis gegeben, dass er in so einem Siegelgefängnis ist. Das tät ich mir ja grad noch, hoppala. Das tät ich mir ja grad noch eingeh lassen, Wenn er erwähnt, der ist der Ranni, na, der, ich hab schon wieder seinen Namen vergessen, ist egal, ist in irgendeinem Siegelgefängnis gefangen. Da gibt's ja mehrere, ja? Da herum ist eins, da wo ma grad waren ist eins, da links oben ist eins. Also da gibt's ja mindestens 10 oder so. Oder ist jetzt eine grobe Schätzung, ja, aber keine Ahnung. Also keine Ahnung. Heißt halt Wolfsgefängnis, aber sonst echt schwer. Ja, also das glangt net. Wieso, wo heißt denn das Wolfsgefängnis? Siegelgefängnis des Bluthundes. Assoziierst du das mit dem Wolf? Ja, ich net automatisch. Fuck, Alter, ich möcht sei Rüstung haben. Was geht denn mit ihm? Mein Gott, hoffentlich kann ich die anziehen. Da, jetzt Rannis Quest. Ja, wie geht denn Rannis Quest weiter? Was, die ist ja weg. Was? Soll ich mich jetzt da wieder zurück? Weißt, wenigstens, wenn's ein Questlog geben tät, nur mit Text. Da, wo das vielleicht schon sehr kryptisch geschrieben ist, aber halt ein bissel so, das, da musst ungefähr hin, das musst ungefähr da. Du hast ja eine Statue bekommen von ihr. Rennas Turm. Ich bin in Rennas Turm. Karianischer Lehrsaal. Mensch. Ja, ist mir, was ist, es ist doch, seid's mir net bes, das brauchst mir jetzt net erzählen, ich hab nicht das Gefühl, dass ich da eine Quest angenommen hab. Die hat zu mir gesagt, da ist eine Sanduhr, tschüss. Rannis Turm, Rennas Turm, was für Turm? Rennas Turm, ich bin in Rennas Turm. Ist das Rennas Turm? Nein, das ist Rannis Turm. Was ist Rennas Turm? Rennas Turm. Da muss ich hin! Ja, okay, dann gehen wir Rennas Turm rein. Rannis Turm, Rennas Turm! Leck mir am Arsch, ganz ehrlich. Seid mir nicht böse, ich liebe dieses Spiel und das Spiel kriegt trotzdem von mir 11 von 10. Ja, und zwar durchweg. Vor allem für die unfassbar beste Open World, die ich seit Ewigkeiten gesehen hab. Aber das Quest-Design. Na. Na. Einfach na. Ich lass mir schon was eingehen, aber das ist einfach zwei Schritte zu viel. Gib mir jetzt auf. Auf möcht ich! Zu Rennas oder Rinas oder irgendeinem Turm halt. Ah ja, da ist jetzt off. Okay. Da ist jetzt off. Gibt's jetzt so was Tolles? Gibt's jetzt so den anderen Zipfel der Rüstung? An den Turm musst hinrennen. Gehen wir jetzt mit dem Turm auf, dann schauen wir, was passiert. Ja, und die Sanduhr benutzt du im karianischen Lehrsaal. Ja, das hab ich mir fast gedacht. Das habt's mir vorher ja gesagt. Ich hab mir schon gedacht, deswegen hab ich ja sofort gewusst, was das für ein Ding ist. Das ist dieses Teil da. Und da ist mir nämlich schon was seltsam vorgekommen, dass da umgekehrte Lifte, Stühle und so ein Scheiß. Ah, okay, so. Da einige? Kiste hinter dir? Du ja an der Leiter. Leit! Pass doch net auf, wenn ich die ganze Zeit den Chat les, da seh doch ich keine scheiß Kisten an der scheiß Leitern! Kruzifix! Schau mal. Schau mal, wo war da Kisten? Hab net aufgepasst. Hinter der Leitern. Ich bin hinter der. Was? Oben? Dann schreibt's halt oben! Und nicht Truhe an der Leiter! Die Leiter hat zwei Enden! Weiß ich nicht, wo du wohnst! Vielleicht bei euch haben's vier Enden, was weiß ich. Wo war Kiste? Da hinter mir. Ja, da passt doch kein Mensch nicht auf. Da ist noch nie eine Kisten gelegen. Kruzifix nochmal. Oh, Hut der Seehexe. Robe der Schneehexe. Rock der Schneehexe. Ja, was soll ich mit dem Zauberer-Scheiß, Robenscheiß? Ich will es nicht! Ich möchte eine Ritterrüstung! Kein so ein transsexuell angehauchten Unterhemd-Scheiß! Da geht's ein, ob's euch passt oder nicht. Maul halt nicht. So hab ich ein Brautkleid gekriegt. Ja, gratuliere mir selbst. Ich möchte! Wo bin ich jetzt wieder? Hauptamt der A-Insel. Was? Wo? Was? Da war ich schon. Da war ich schon. Da sind Ameisen. Kein Witz, da sind Ameisen. Ich lüg euch nicht an. Da sind Ameisen. Was haben wir jetzt da? Winzige Ranni. Was tu ich mit der? Das ist ein Schlüsselobjekt. Da. Ich weiß schon, da sitzen jetzt Leute wieder daheim und wissen natürlich auswendig, was mit dem Quest-Item zum tor ist, weil das ist ja ein Mini-Ranni. Die muss ins Siegelgefängnis ins 24. von links. Aber du darfst net genau draufstehen, du musst mit dem Schmetterling, der hinten in die Stauen sitzt, viermal schmatzen. Viermal. Also du schmatzt mit dem, der sagt irgendwas, dann beendet er das Gespräch. Und dann schmatzt nochmal mit ihm. Aber erst morgen. Und dann gibst du ihm die Mini-Ranni. Und dann geht's im Haus Vulkan. Im zweiten Raum ist eine unsichtbare Wand, da musst 14 Mal draufhauen und net bloß einmal. Und da geht's weiter. Ja, und wer das net checkt, der ist einfach ein ahnungsloser Kacknoob. Ich hab die Gnade schon gesehen, Leute. Ans Bonfire und redest dreimal mit der Ranni. Okay. Ja, Mister Grüner, ist ja wahr, oder net? Ja, ist aber halt auch so. Weil es ist lustig, weil's wahr ist. Das brauchst mir du net erzählen, dass das brauchbares Quest-Design ist. Entschuldigung. Da, ich hab ne Gnade jetzt. Was ist da? Oh Gott, da vorne ist irgendwas riesengroß. Was ist denn das, Alter? Was ist das? Was haben wir da? Was ist denn das überhaupt? Was ist da? Ja, da war ich schon. Ich muss in die andere Richtung. Da muss ich lang. In der anderen war ich ja schon. War ich da schon? War ich da schon? Ich weiß. Was tu ich denn da? Gibt's sowas? Mister Far, stimmt, wie hab ich das vergessen? Ja, vorher musst du natürlich viermal im Kreis viermal L2 drücken und dann springen. Ah! Okay, bye. Da müssen wir halt wahrscheinlich dann da lang, ich weiß es auch net. Haltungsnoten 10 von 10. Ja, zu Recht aber. Da, was ist so ein komisches hängertes Viech? Ja, was möcht's denn hier? Oh, die wollten richtig was. Oh, das passt mir gar net. Meister, das passt mir gar net, wenn du so viel aushältst. Wieso halten denn die so viel? Ach, das sind diese komischen Stortypen. Da bin ich normalerweise bloß vorbeigelaufen. Die sind so langsam, die kennen nix. Probieren wir jetzt aus. Was ist mit dem Typen da vorne? Schauen wir mal. Der speibt so Sachen. Ich weiß genau, was es ist. Den hab ich schon mal gesehen. Müssen wir den töten? Ich weiß nicht. Ja, da gibt's einen Haufen Loot. Gibt's da Loot? Loot, Loot. Oh, nicht Loot. Nicht Loot, Loot. Ah, ah, ah. Okay, okay, bye. Da hinten ist eine Pflanze. Schmiedestein Level 4. Dein underpowerten Scheiß möcht ich net. Komm, die hauen. Oh, oh. Komm, den mal net zünden. Oh, oh. Ah! Böser! Au! So, die haben im Hinterkopf. Ah! Au! Jetzt beißt er seine eigenen Leute, du Mongo. Was soll ich auf den Tetz geben, du Arschloch? Was auch immer für ein abgefucktes Drecksviech du bist. Du bist nicht unsterblich. Ich hab gerade das Gegenteil bewiesen. Also für das Gebiet, glaub ich, bin ich gnadenlos overpowered. Wer ist denn du da jetzt nochmal anschwingen? Schwing dich selber! Schwing dich! Au, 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 au! Au! Autsch! Ich weiß jetzt auch nicht, gibt's da irgendwas Tolles oder soll da irgendwas, was soll denn da? Oder so Lilien. Nehmen wir noch mit. Da, Mann, backelt mal zusammen. So, okay. Da hinten gibt's noch Loot. Da gibt's eine Pflanze. Die Pflanze ist ein wenig unangenehm. Die speibt so Sachen in die Luft auf, das gefällt mir gar nicht. Da hinten gibt's Lilien, die nehmen wir natürlich auch mit. Was haben wir da? Oh, da war der kostenlose Steinschwertschlüssel. Na gut. Da, wo bin denn ich überhaupt? Jetzt kann ich natürlich nicht auf Karten schauen. Da bin ich wieder runtergefallen, bin ich wieder hin. Was haben wir da? Nachricht. Gefahr voraus, ja, das hätt mer jetzt a Depp aa sagen kennen. Spitzenklasse. Oh! Tonmenschenasche, da schau hin. Die kam unerwartet. Fehlt nur noch Waffe leveln eigentlich. Das stimmt eigentlich, ja. Hab ich en Schmiedestein? Hab ich sechs Schmiedesteine, glaub ich, brauch ich, aber da brauchen mer jetzt net nachschauen. Ja, gibt's da net. Nein, da han überall so eine komischen scheiß Kackidioten. Ja, da kannst du schon lang umeinander rollen, du Trottel. Aber en Haufen Lilien gibt's da. Leit, Mister TCC Doggy, du sollst mit der Mini-Rani an der Gnade schmatzen. Geht, geiler Wichser. Wer soll denn da wieder draufkommen, dass ich mit der Mini-Rani schmatzen kann an der Gnade? Wer soll denn das kapieren, Leit? Hilfe! Oh, da geht's oben. Ja, da unten is a Ameisen, schau hin. Was ich gesagt hab. Ameise! Geh wieder zurück zur Gnade. Da unten war ich nämlich schon. Oder war ich da unten schon? Schauen mer noch. Schauen mer noch. Ihr habt Zeit, ihr habt Zeit. Was tät mer denn sonst? Fun Fact: Die Mehrzahl von Rani is Raner. Du Zipfel, du. Ja, speit mich an! Ja, wieso machen die auf einmal so viel Schaden? Die hab ich letztes Mal mit einem Schlag erschlagen. Bin doch net total overlevelt. So, ah, jetzt haben mer fliegende Ameisen! Wenn's irgendwas Lästiges gibt wie scheiß Ameisen, dann Ameisen, die fliegen! Du Mistviech! Schau mal, da unten is die Königin. Bleib bloß unten, weil ich narrisch wer. Goldene Rune mal 10. Ah! Was in Gottes Namen bist du? Au! Nein, net sterben. Nee, nee, nee. Ah. Ah, die teilt mein ganzen Mist. Ja, das is gar net so schlecht. Das is gar net so schlecht, Alter. Das Eisding macht voll den Damage. Was is mit ihm? Schildfett. Dein Mom is schuld. Gehen mer jetzt da weiter? Geht's da überhaupt weiter? Warte mal. Ah, da war ich doch noch net. Nein, Kinder, da war ich noch net. War ich da schon? Ich weiß nimmer. Ich weiß nimmer, ob ich da schon war. Dann müssen mer doch schnell in den Ameisenbau rein. Der Gustelbeat sagt, wie gesagt, du bist viel zu OP. Bin ich ja. Bin ich ja. Entschuldigung. Also für das Gebiet bin ich gnadenlos overlevelt. Und ganz ehrlich, das Schildl, das ich da hab, is ziemlich, ziemlich OP. Ziemlich OP. Das blockt jeden Scheißdreck. So, ne, Praise to the Sun oder was? Nee, so nicht. So nicht, mein Freund. Jetzt dafür. Kommt mer oben. Aua! Kommt mer oben, dann kann mer das Viech töten. Da is e Kiste. Ich weiß net, was ich da gekriegt hab. Eine Schwinge von Asten. Was is denn jetzt mit dir, du Mistviech? Ja, ich spring, bin ich hin. Wenn mer schnell verstecken. Was is jetzt, wenn du so en Blutfleck angreifst? Herr Umberto, en Blutfleck kann ich net angreifen, aber den kann ich anklicken. Dann sechst, wie derjenige gestorben ist. Ah. Aber ich kann ja mal schnell machen. Blutfleck berühren. Das ist irgendein anderer Spieler, der ist halt da irgendwie gestorben und da sechst, wie. Ist in den Schliez eingefallen. Er ist halt da in den Schliez eingefallen. Hat er sich gedacht, geh ich mal in den Schliez ein. So, jetzt ist, man kommt da nicht rauf. Man kommt da nicht rauf. Und wenn, dann weiß ich nicht wie. Da wahrscheinlich, du Volldepp. Geile Int-Waffe. Das ist halt wie irgendein Stab wahrscheinlich. Den ich nicht brauche. So, wir gehen jetzt. Wir gehen jetzt die andere Seite. Und an der Gnade sprechen wir mit der Ranni. Ranni oder Renna oder wir wissen nicht, wie's heißt. Beim Schliez eifallen hat noch nie was gefehlt. Da hat auch noch nie was gefehlt. Umberto, da hat noch nie was gefehlt. Derscht nicht. Derscht nicht. Ich mag auch gar nicht wissen, wie viel Zeig. Was raschelt denn da? Wie viel Zeig das ich übersehen hab. Ich hab am Anfang ganz lang Offline-Modus gespielt mit so einem FPS-Lock, weil mir die 60 Frames einfach genervt haben. Und dann hab ich halt keine sicheren Nachrichten da am Boden, keine Blutflecken, kein gar nix. Das heißt, ich hab alle unsichtbaren Wände übersehen, weil da hast du dann keine Chance, dass du sowas siehst. Wo haben wir denn jetzt, Alter? Nokstella. Was Nokstella? Dei Mamm sei Teller. Da ist Gnade, da ist Schluss. Sag ich euch, was ist. Das Stadtteil da, das mein ich, mach ich offscreen. Das mein ich, mach ich offscreen. So, was hast jetzt du gesagt? Ich soll mit der Ranni schmatzen. Ranni! Ort an der Gnade. Und jetzt? Mit winziger Ranni sprechen. Tatsächlich, erscheint er vor, mein Gott. Sprich mit Ranni zefix und dann gehst nach Nokstella. Die Ranni sagt nix, Foxy! Hilfe! Dreimal! Okay. Oh, a dogged fellow, aren't we? Or is it me? Es ist nicht dein Ernst, dass ich jetzt dreimal das Ding klicken hab müssen, bevor es geht. Leck mich. Fine. I hadn't expected any soul to recognize me in this guise. But now the cat is out the bag. I cannot allow thee thy freedoms. Perform for me a service as recompense. Eliminate the baleful shadows which prowl these lands. The name of Ranni the Witch is already sullied by thee. I will not brook disobedience in this matter. Wart. Dreh mich noch schnell dreimal im Kreis. Aber nur die Kamera, das ist wichtig, nicht dein Charakter. So, drei. Ja, das waren vielleicht auch vier, ich weiß nicht. Schauen wir mal, ob's hinhaut. Und dann mit Ranni reden, nochmal. Oder schon nochmal. Let us speak of the past. Sprechen wir kurz über die Vergangenheit. Ah, ja. I was once an Empyrean of the demigods. Von allen Halbgöttern könnten nur Miquella, Malenia und ihr Anspruch auf diesen Titel erheben. Jeden von uns hatten unsere zwei Finger als Nachfolger für Königin Marika erwählt, als zukünftige Gottheit für das kommende Zeitalter. Damals erhielt ich Blaidd als Vasall, speziell für die Wünsche einer Himmlischen. Aber ich wollte mich den zwei Fingern nicht fügen. Ich stahl die Rune des Todes, erschlug mein himmlisches Fleisch und wandte mich von ihm ab. Ich werde mich niemals einem solchen Ding beugen. Seither verfluchen die zwei Finger und ich einander. Und die unheilvollen Schatten sind ihre Assassinen. I turned my back on the two finger, the baleful. Okay. Das heißt, da müssen wir jetzt durch, oder was? Okay, was ist da? Glaub ich, hab ich aber heut keinen Nerv mehr dazu. Jetzt reiten da irgendwelche Typen auf Ameisen umeinander. Das ist dein Ernst da hinten? Are you serious? Are you fucking serious? Wie lang ist das noch, bis ich die Rüstung krieg? Foxy, tell me. Ich rauch dabei. Wie lang brauchen wir noch? Ist das nach dem? Oder geht's dann nochmal mit 25 kryptische Sachen? Wie geil, genau das. Das hätt ich niemals, niemals außergefunden, wenn ich das selber spiel. Nie. In der Open World überhaupt keine Chance. In einem linearen Ding wie Dark Souls vielleicht noch irgendwie, aber nicht in der fetten Open World, überhaupt keine Chance nicht. Foxy, wie lang noch? Ich weiß schon, YouTube hinkt aber ein bissel hinten nach. Halbe Stunde. Der Fox schreibt: „Hey, listen!“ Bitte, ich listene. Tafelrunde, mit der am Bett reden. In Klammern Rüstung. Oh, Sandro, die hab ich übersehen. Entschuldige. Danke für den Zwickel. Ich hoff, du bist noch da. This is Doggy, die hab ich auch net groß genug gewürdigt, glaub ich. Oder doch, hab ich noch gelesen. Du musst noch nach Nokstella, dort einen Boss umbringen. Anschließend gehst du in die Akademie und öffnest dort eine Truhe. Ah, ist es dann die Truhe, die sich beim Endboss net öffnen hat lassen? Wer kommt denn da drauf? Und dann? Ich mein, da haben wir ja gleich. Da kann man sich hinporten. Hoch, hoch, runter, links, rechts, links, rechts, BA Start. Dann musst du in den Fäulnissee und dort dich in den Sarg legen. Damit kommst du zu einem anderen Boss. Foxy, hör auf. Stop it. Please stop it. Stop it. Du musst in den Fäulnissee und dich da in den Sarg einlegen. Ich mein, geh, leck mir am Arsch. From Software, na, mit denen Quests komm ich nicht klar. Ganz ehrlich, da schau ich mir irgendwann ein Video an zu dieser Wolfsrüstung, wie man die kriegt, und mach das dann. Aber nicht im Stream. Ich flipp aus. Ich flipp aus. Danach kannst du zum Mondlichtaltar und wenn du da durch bist, dann muss ich mich dann wieder mit kleinen Renny räumt den Magen auf reden. 14 Mal drucken, beim 16. Mal geht's dann. Ach. Alternative, den goldenen Markern auf der Map nachlaufen und alles zusammenhauen. Ja, genau, Sprengi, genau, das ist meine Idee. Kannst du Blaidd bei Rannis Turm töten und bekommst seine Rüstung. Wieso hab ich ihn nicht einfach vorher beim Radahn da schlagen können? Mister Freier, Birger ist überfordert. Da ist, glaub ich, jeder überfordert. Wer findet denn sowas außer? Wer findet, Fox, sei ehrlich, hast du das selber außergefunden, wie man an die Wolfsrüstung kommt? Das glaub ich dir nicht. Das ist unmöglich! Ich glaub, das muss man dataminen aus den Spieldaten. Ja, was soll denn das? Das Spiel ist jetzt 3 Wochen alt. Drei. Wer zur Hölle? Foxy, die droppt nur, wenn du die Quest machst. Ah, okay. Ja gut, macht Sinn. Weil es dann die Rüstung nicht gibt. Ja, okay. So, sei ehrlich, selber außergefunden oder per Video oder gelesen? Das mit dem Sarg musste ich nachsehen. Das kann nicht alles sein, das glaub ich dir nicht. Das ist unmöglich, dass du den Typen in dem Gefängnis drin findest. Es ist unmöglich! Unmöglich ist das! Ja, Mister Sprengi, ich glaube, in dem Spiel werden in 2 Jahren noch neue Sachen gefunden. Da bin ich sehr auf deiner Schweite, auf deiner Seite. Schwer auf deiner Seite, so wollt ich sagen. Da han ja noch 10.000 Sachen drin, wo keiner außergefunden hat. Der YGS Fox, doch, und weißt wieso? Wieso denn nur? Tell me! Weil's den Text aufschreibst, den die Leit dort sagen, den kryptischen, und dann eine Facharbeit drüber schreibst. Okay, er wollte eine Waffe aufwerten bei Iji. Ja, das wollt ich auch. Und dann? Allein zu wissen, dass man die Rüstung überhaupt kriegen kann. Ja. Und der meinte, ja, ich hab Blaidd in ein Siegelgefängnis. Dann hab ich vorher wahrscheinlich wieder nicht gescheit aufpasst, was er sagt. Ja, gut, das ist also ein bissel dem Stream geschuldet. Ich les das zwar laut vor, aber es kommt in meinem Hirn nicht an. So dumm, wie sie sich anhören. Freier! Für die Nerven spendier ich dazu. Freier, danke dir. Zocker for Life, da kriegst du einen Gruß, habe die Ehre. Ich bin so frei, sag ich, da kann ich nicht, ich tu mich auch bei sowas auch offstream hart, ja, ich bin einfach ein schlechter Leser, zumindest, ich glaub, ich bin kein schlechter Leser in dem Sinn oder Vorleser, aber ich bin schlecht darin, einen Text zum Lesen und den dann zu verinnerlichen. Ja, das muss ich zwei, drei, vier, fünf Mal machen, dann ja. Aber wenn dieser kryptische Scheiß da kommt und das bloß einmal und dann nie wieder, überhaupt keine Chance, ne? Hab ich keine Chance. Da muss ich, also was ich jetzt dann langsam aber sicher mal tun werde, ist, diese Quests zu googeln. Ja, oder mir Videos anzuschauen, einzelne Questlines. Und mir das anzuschauen, wo ich da überall hin muss. Weil so unfassbar viele Gebiete können nimmer übrig sein, wo ich noch nicht war. Natürlich ist da wahrscheinlich noch ein Haufen, weil wenn ich ganz ehrlich die unterirdische Map anschaue, da ist ja was weiß ich, was da noch alles zum Aufdecken ist. Wir werden sehen. Bin ich gespannt. Die Quest führt dich ja eigentlich zu Radahn. Ach so. Die Quest hat Führung. Mister Gustelbeats, ist echt besser so, du sparst dir so viele Nerven und Zeit. Deswegen, wie gesagt, bei mir ist das, wahrscheinlich hat der EG, mit dem haben wir ja vorher auch geredet, das war dieser große Geist-Schmied in dem Turm. Mit dem hab ich ja auch geredet. Und da ist völlig an meinem Hirn vorbeigegangen, wahrscheinlich hab ich's sogar laut vorgelesen. Geht einfach an meinem Hirn vorbei, ich habe ihn in ein irgendwas Siegelgefängnis eingesperrt. Aber selbst dann gibt's halt da fünf oder 10 oder keine Ahnung, was da es gibt. Bruno Max, merci für dein Zwickel. Montag Bergdoktor. Ich weiß noch nicht, was wir am Montag tun. Aber, weißt, was ich euch sag? Jetzt mach ich nimmer. Jetzt mach ich nimmer. So schaut's aus. Freunde der Sonne, jetzt ist Schluss. Jetzt können wir noch ein wenig schmatzen. Ja, darf man sonst. Aber mit Spielen ist jetzt Schluss, wie spät ist denn? Punkt 11 haben wir aufgehört. Ja, auf alle Fälle haben wir Radahn derschlagen. Radahn derschlagen. War ganz ehrlich, wer den ohne Begleiter und ohne Hilfe derschlagt, Respekt, ist ein zager Boss, das hat man sofort gesehen. Muss ich erst umschalten. Und wer den vor allem mit Level 45 macht, puh, kann man machen. Muss man nicht, wie man sieht, aber kann man machen. Sonntag Ruhetag schreibt: War super, bitte nur noch Nebenquest im Stream. Ja, keine Ahnung. Weiß ich auch nicht. Ich weiß jetzt auch nicht. Das war, so schaut Open World in Elden Ring aus. Genau so, was wir da jetzt gemacht haben. Also im Prinzip auch Open World, bissel gurken und dann, weiß ich nicht, so Abschnitte halt. Wie jetzt das mit dem Zauberhirschen da und mit. Herr Heuchert! Na, Birger, nicht aufhören, bitte! Merci dir für deine 5 Monate. Welcome to the squad. Weiterhin selbstverständlich. Geil, Biffi! Samstag Bledschmarz, ich fapp gleich dahin. Ja, also wer auf meinen Bledschmarz nicht fappt, der ist sowieso raus. Merci für deine 1,50. So, mehr Rage unterschreibe ich. Ja, ich glaub, dass das wurscht ist. Weißt du, warum wir so wenig Rage haben? Na, ja. Bitte. Wulfric. Wulfric und der andere. Jetzt, wo's vorbei ist, gibt's noch mal einen Spenden. Nein, nein, Leute, bitte lasst uns halt einfach jetzt mit dem normalen Chat einmal ganz normal drüber reden. Einfach übers Spiel ein bissel philosophieren. Einfach ein bissel allgemein schmatzen. Es war so schön. Herr Wulfric, den 20er hätt's jetzt wirklich nicht mehr gebraucht. Dankeschön. Was tun wir am Montag? Jetzt schmatzen wir erst noch übers Spiel, da kommen wir grad frisch raus. Jetzt rauch ich erst einmal, bis dahin schreibt ihr irgendwas in den Text. Irgendwas in den Chat, ab dafür. Sebastian Klein, das macht so Laune, dir zuzuschauen. Danke. Herr Sebastian Klein, niemand braucht sich für das bedanken. Ich spiele da Computer. Ja, ich spiele hier Spiele und hab auch Spaß dabei. Vor allem, wenn's solche Spiele wie Elden Ring sind. Ja, da wo ich mich zu Recht, Gott sei Dank, das ganze letzte Jahr schon umeinander gelabert hab mit, ich freu mich so fest auf Elden Ring, Elden Ring, Elden Ring, und dann ist es halt wirklich, also für mich ist es wahrscheinlich das Game of the Year. Ich weiß halt nicht, was da noch kommt. Außer Bethesda bringt einmal an Tag 1 ein gutes Spiel raus und dann kommt noch Starfield. Freya! Spendenaufruf für Bedürftige. Jetzt halt auf jetzt. Nein, seriously, es ist Samstagabend. Du hast außerdem schon 5 Dollar und beim Wulfric sag ich schon nichts mehr, weil der hört sowieso nicht auf. Und überhaupt und sowieso. So, ich muss jetzt erstmal eindampfen. Aber lang nicht mehr dampfen, ne? Bin ich stolz auf mich. Hab jetzt 2 Stunden, glaub ich, nicht eindampft. Kann sich das hingehen? Weiß nicht. Oh, Mister Foxy, stimmt, eine Koop-Session. Ja, aber ich mag mich auch nicht helfen lassen. So ist es auch nicht. Hey Birger, wie geht's dir eigentlich so? Hoff gut. Eigentlich alles in allem ganz gut. Danke der Nachfrage, Herr Wieger. Ich hoffe dir auch und ich hoffe euch auch. Oh doch, da hast schon geraucht. Wo? In die Pausen? Ey, ja, ab und zu mal, so mit zwei mit Zünder. Ja, hast du da Nikotin drin? Ja. Ich war extrem starker, extrem jetzt auch nicht, aber ich war starker Raucher. Und leider Gottes bin ich jetzt wieder so weit und dreh mir Zigaretten. Ja, war dumm, ich weiß es, aber es hilft nicht. Aber ich rauch viel weniger wie früher. Also sagen wir mal, sagen wir, an einem guten Tag sind's 10 drahde Zigaretten und an einem, also anderweitig guten Tag sind's nicht mal fünf. Und vorher hab ich halt einfach 1,5 8-Euro-Schachteln durchballert. Was? Unregarde, ich kann deinen Namen nicht lesen. Alter, 35 Monate sind wirklich anders krass. Elden Ring forever, spiel nie mehr was anderes. Elden Ring muss man auch ganz klar differenzieren von meinen anderen Streams normalerweise. Ja, normalerweise sind meine Streams mit viel mehr Blödelei, lustig und Blödschmatz gespickt und da schaue ich auch gern sehr stark drauf. Aber Elden Ring ist halt einfach nicht lustig. Ja, Elden Ring ist einfach gnadenlos Gameplay und Gaming und es ist schön zu sehen, dass die Community oder ein großer Teil der Community auch auf das Bock hat. Das freut mich äußerst. Ludwig, Spendenraid! Find's saugeil, dass ich die noch gefunden hab auf Twitch, saugeil. Mister Ludwig, es ist auch mal schön zum Sehen. Erstmal, all of a sudden kommt einfach ein Zehner daher. What the fuck eigentlich? Danke dir. Zehner ist zu viel, vor allem für Leute, die ich glaube, das erste Mal lese. Schön zu sehen, dass mich jemand über Twitch findet. Weil die Wahrscheinlichkeit von 100 Leuten, die einer switchen, ist die Wahrscheinlichkeit, glaub ich, nicht mal bei 1 Prozent, dass da jemand da ist, der Mundart spricht. Und sich denkt, ein Österreicher oder ein Bayer halt, ja, mehrere Möglichkeiten haben wir nicht. Und das sind halt nicht einmal 10 Prozent von ganz Deutschland. Und glaub ich nicht, dass wir da über die größten Chancen haben, dass mich da noch Leute finden, die mich noch nicht kennen, bei uns da in, ich sag jetzt mal, in Niederbayern. Aber mittlerweile, der Hype ist ja auch schon sehr lang her und überhaupt und so. Wulfric! Wie wär's mal mit Gold of War, die Walküren? Wär geil. Schauen wir mal, das war eigentlich ein cooler Anschluss zu Elden Ring. Schauen wir mal. Ich bin momentan guter Dinge, dass wir mir Elden Ring im Stream durchspielen. Was ich nicht gemeint hab. Ludwig, danke. Wulfric, danke. Unringage, danke dir. Freier, danke dir, danke dir, danke dir. Danke euch allen. Bussi aufs Nussi. Hört's jetzt bittschön mit der Spenderei auf. Doch, Franken, die verstehen die auch. Ja, gut, das ist ja auch noch Bayern. Der Black Butterfly schreibt: Ich sprech's nicht, aber das hält mich nicht ab, ab jetzt öfter vorbeizukommen. Hab dich heut über Twitch gefunden. Verstehst du? Also, es wird nicht passieren, dass mehr als zwei Sätze Hochdeutsch aus meinem Schandmaul plumpsen. Erstens, weil's mir einfach zerreißt, und zweitens, weißt du selbst, wie's ist. Hashtag Dufte. Ich hab Eve-Kollegen, ja, mit denen ich spiel ich momentan sehr viel, die schmatzen auch Hochdeutsch, mit denen muss ich auch so ein halb verkorkstes Hochdeutsch sprechen, weil mich die sonst halt nicht verstehen. Wölfchen schreibt: Durch dich habe ich Bayerisch gelernt. Life Goal reached, bis zum nächsten Mal, bis Montag. Ciao. Ja, aber ganz ehrlich, ich glaub, Bayerisch verstehen ist einfacher als natürlich Bayerisch zu sprechen. Und ich rate jedem Preißen von Herzen, vorher noch von Herzen, probiert es nicht. Lasst es einfach. Sagt bloß Borscht, Klobürsten und solche geistigen Scheißbehinderungen. Maß. Ich hab heute eine Maß getrunken. Ja, und ich hab meine Faust in dein Gesicht vergraben, du Trottel. Haas! Oh, da kommt der alte, der 2018er Birger kommt da wieder dazu. Aber wenn Preißenfotzen ihr saudumme Fotzen aufreißt, da will ich nur mit, Alter. Da will ich nur mit! Keiner ist grantig, ja, wenn Leute Hochdeutsch schmatzen. Du bist nicht automatisch ein Preiß, wenn du Hochdeutsch redst. Du bist erst dann ein Preiß, und da hab ich jahrelang sprichwörtlich eine Doktorarbeit darüber geschrieben, du bist erst dann ein Preiß, wenn du dich verhaltst wie ein Preiß. Wie man sich verhält wie ein Preiß, das werd dann ich entscheiden. Das ist die eine Regel, die kennt ihr nicht. Aber das ist auch nicht so wichtig. Aber wenn Preißen meinen, sie müssen sich über unseren Dialekt lustig machen oder sonst irgendwas, oh. Mister MRC, wo ist ein Heisel? Als gab's bei uns diese Redensart oder Sprichwort, wo ist ein Heisel? Da hab ich mir wirklich gedacht, halt die Fresse, du Mongo. Aber das hab ich halt im Video nicht sagen können. Ja? Im Stream kann ich das dann schon sagen. Weil wenn irgendwo so zwei, drei Mal das Wort „du Vollmongo“ fällt in einem 3,5 Stunden Stream, dann ist es egal. Aber in einem Video, warum kommen keine Videos mehr wie damals? Herr Jack 0941, das hat eine ganz, ganz, ganz furchtbar einfache Regelung. Ich mach das jetzt seit über 5 Jahren. Ich hab einfach keinen Bock mehr, ständig dieselbe Scheiße über irgendwelche Weißwurst- und Leberkass-Spasten zum Erzählen. Das wird mir irgendwann langweilig. Wir haben auch im Discord schon mal ausführlich darüber geschrieben, aber da kriegt's ja bloß ein kleinster Bruchteil mit, wenn ich sowas schreib. Ich hätt die Möglichkeit gehabt, dieses Format auszuschlachten, bis alle kotzen. Und 9 von 10 anderen hätten's do. Das garantier ich dir. Jeden Volltrottel, irgendwann immer die gleichen Sprich, immer die gleichen Witz. Ist das wirklich lustig? Und ich find's halt net lustig. Und ich hab halt einfach ein schlechtes Gewissen. Aber ja, schlechtes Gewissen ist der falsche Ausdruck irgendwie. Ich hab ein schlechtes Bauchgefühl. Und dann ein schlechtes Gewissen, wenn ich's tun würde. Dass ich euch ständig denselben scheiß Witz verkauf, Hauptsach Klicks, Hauptsach irgendwas. Und dann sitz ich mich da her und verzähl euch Aug um Aug fast, ja, weil mehr geht halt einfach net, aber das ist das neue Jahrtausend, Aug um Aug. Ich mach das net wegen dem Geld, ich mach das net wegen, ich mach's wegen ein bissel Fame, ja, weil ich eine famegeile Fotze bin. Okay? Das ist aber jeder, der Videos macht oder Streams macht. Das braucht mir keiner erzählen, da tät er liegen. Aber ich mach's net, damit ich damit Kohle verdien ohne Ende. Das hab ich auch schon do, da hab ich keinen Cent damit verdient. Und zwar jahrelang. Und 8 Stunden am Tag teilweise. Weil ich einfach Bock drauf hab. Und es macht einfach Spaß und ich hab das unfassbare Glück gehabt, dass Videos über Leberkas mich da herbringen, wo wir heit sind. Und heit haben wir 1000, 1500 Leit in die Hauptstreams, montags und mittwochs. Wie das zustande kommt, weiß ich bis heit noch net, aber egal. Aber jetzt ist's halt natürlich erst recht geil, ja? Ich feier das 100-mal mehr, dass da 1000, 1500 Leit sich am Montag und Mittwoch um 8 auf d'Nacht Zeit nehmen und sich drauf freuen, was wir da machen. Oder was ich da mach. Ja, ich spiel nur Computer, laber ein bissel einen Scheiß, red mit euch ein wenig. Das ist immer lustig. Mir wird net langweilig, euch wird net langweilig. Das ist unfassbar eigentlich. Ich hab keine Ahnung, was ich da jemals dazu sagen soll. Und natürlich freut mich das, wenn Geibiffi kommt daher. Die Sicht haben fei alle Alpen, was, Alpenlandler gleichermaßen miteinander. Bayern, Österreicher, Schweizer, alle drei haben ebbs gegen typische Preißen, Piefke Schwamm. Wer sich verhält wie einer. Das ist richtig, ja. Wenn's nach mir geht, sollte man ja auch eine Alpenrepublik aufmachen. Immer noch! Also auch wenn ich keine Videos mehr mach über irgendwelche Trottel, die Weißwürscht auseinanderschneiden. Wie oft soll ich denn noch ein Video über das machen? Wie oft soll ich denn noch sagen, oh, du bist voll behindert, schneidest Weißwürscht auseinander? Hab ich schon! Ja, das hab ich schon gemacht, da, before it was cool. Schau dir doch die ganzen TikTok-Spasten an. Die versuchen das nachzumachen. Das ist so schlecht! Ah! Mal abgesehen davon, meine Videos, wenn ich heit schau, 4 Jahre später, Franziska et cetera, die sind auch schlecht wie Scheiße. Der zeigt nicht, aber ich find's schlecht wie Scheiße. Absolut cringe. Unfassbar. Aber die TikTok-Rotze, irgendein Spacko mit seinem Mikrofon in der Hand, hey, du weißt, du musst ja gleich schon speien. Ja, wow! Wenn ich mich selbst auf Wish bestell, dann krieg ich diese TikTok-Spackos, die alle gern watten wie ich, aber sie können es nicht. Sie können es nicht! Muss ich mir ausnahmsweise mal selber auf die Schulter klopfen. Sie watten gern grantig, sie können es aber nicht, weil's gespult ist. Und ich bin halt wirklich scheißgrantig. Das ist der kleine, aber feine Unterschied, den haben Sie bloß nicht verstanden. So, jetzt muss ich rauchen. Herr Moder! Schluss! Merci dir. Auch wenn ich im Chat nicht so aktiv bin, bin immer gespannt dabei, was du so treibst im Stream. Heitert einem immer auf, weil du der Beste bist. Ein wenig zu viel, das, du bist der Beste. Und küss dei Auge, Brudi, Herr Moder, das küss ich zurück. Ich küss dei Bandscheibe, die zweite von links, Alter. Der Black Sun schreibt: Ich watte auch meistens grantig, weil ich immer verliere. Das ist ja nur normal. Der Capricorn schreibt: Sag ma's mal so, Harry G. hat ja mal was Ähnliches gemacht. Das stimmt tatsächlich. Aber da, wie ich angefangen hab, hab ich einen Harry G. noch nicht kennt. Oder nicht ich glaub, schon amal irgendwo gsehn. Da war er bei weitem noch net so groß, wie er's heit is. Der is ja völlig, der schaut einfach zu gut aus. No homo, aber der war prädestiniert für a Amazon-Serie. Ja, der macht das auf einem ganz anderen Level wie ich. Der is da eingestiegen, der Mann is, wie nennt man das, Stand-up-Comedian, der macht diese Videos, die net schlecht san, ja, hat aber halt irgendwann vergessen, wo er herkommt, und wollt halt auch weiter, das is auch völlig in Ordnung, um Gottes Willen, aber dass sich der den echten Bayern auf den Hut aufschreibt, für das kehrt ihm a Fotzen geben. Für das kehrt ihm knallhart a sicherne Umdreh geben, damit er sich vielleicht wieder zurückerinnert, wo er herkommt. Dann so halb Hochdeutsch anfangen und so weiter. Wird's bei mir nicht geben. Ganz einfach. Das war jetzt ein bissel ironisch, den Satz auf Hochdeutsch zum sagen. Aber ihr wisst schon, was ich mein. Ja? Naja. Buchtipp für den Birger. Grand Blues des Südens. Kenn ich net. Wie gesagt, ich bin schlechter Leser. Das kommt davon. Ich glaub, ich bin ganz gut im Lesen, ja, im schnell Lesen und halbwegs sauber Lesen, glaub ich, um Gottes Willen. Aber das halt dann zu verarbeiten gleichzeitig, schwierig. Tu ich mich hart, is halt einfach so. Ich kann auch net alles kennen. Ha? Und ich hab nie viel gelesen. Ich glaub, die Bücher, die ich gelesen hab, die kannst du an einer Hand abzählen. Das is Herr der Ringe, so, dann bleiben eh schon nimmer viel Finger übrig. Und dann hab ich da oben noch, was hab ich noch gelesen? Was hab ich noch gelesen? Ich weiß net! Ich sag das, was is, ein paar Warcraft-Bücher. Naja. Der Harry G. kommt aus Regensburg. Ja, ja, das is mir schon klar, dass der da irgendwo herkommt. Aber im Prinzip is er ein mingerer Isarbreißen-Fotzen. So gibt er sich. Saget aber gleichzeitig Isarbreißen ab. Was ich jetzt so, ne. Aber gut. So, mein Ohr tut schon langsam weh. Geldgeiler Harry, du, das hat mit Geldgeilheit nix so zum tun, das hat er sich verdient. Ja, der war weit fleißiger als ich. Der hat's weit besser gemacht wie ich. Gut, ich hab auch nie das Ziel gehabt, da hinzukommen. Ich hab nie Live-Auftritte gemacht, hab's auch nie geplant. Auch mit der Musik, früher hätt ich das vielleicht da, heit is das leider nimmer möglich. Stimmt, Musi haben wir ja auch mal gemacht. Mal schnell zwei. Übrigens, Weiß-Blaue Karos hat über 2 Millionen Streams auf Spotify. Da glaub ich, is mal Zeit, Dankeschön zum sagen. Viel Spaß mit dem Lied. Is übrigens vor einer Woch, glaub ich, 2 Jahre alt worden. Leute! Die Story in Elden Ring ist so unverständlicher und kryptischer als in Dark Souls. Ganz ehrlich, ich hab die in Dark Souls auch nie verstanden. So. Danke dir. Wie is denn dei Meinung übers Allgäu? Da kann ich net recht viel dazu sagen. Allgäu is Allgäu, fertig. Da bin ich neutral, da weiß ich weder Positives noch Negatives. Im Interview versteckt er das aber net, dass er selber ein Isarbreiß is. Ich hab mir keine Interviews mit dem Harry G. angeschaut. Der Mann hat's einfach geschafft, ja. Der is auf einem komplett anderen Level, was mir da betreiben. Das hat miteinander überhaupt nix mehr zum tun. Also gar nix mehr. Der nutzt seine Videos auf Facebook vor allem, nutzt er für die Reichweite, ja, um seinen Bekanntheitsgrad aufrechtzuerhalten und weiter auszubauen. Und mit sowas kommst du halt, wenn du irgendwann groß genug bist und einzigartig genug bist, und das is er, glaub ich, mit dem, was er tut, kriegst du irgendwann solche Angebote von Serien et cetera. Da brauchst du bloß die richtigen Leut kennen und kennenlernen und so weiter und so fort. Also, ich vergunn's ihm, um Gottes Willen. Ja, ich bin jetzt net da, dass ich der neidige Typ bin, aber das war auch nix für mich, sag ich dir, was is. Ja, ich hab zwar immer mal gesagt, ich tät gern selber, wenn, dann tät ich's gern selber machen. Selber also eine kleine Webserie machen. Und die darf auch ruhig amateurhaft ausschauen. Ja, ich bin auch bloß ein Mensch. Aber ich tät's halt einfach gern machen, weil's Spaß macht. Und wir haben auch angefangen, wir haben sogar Storyboard geschrieben und schon teilweise ein Drehbuch geschrieben und was weiß ich, bis mir dann irgendwann mitten im Drehbuch aufgefallen is, so, fuck, Alter, das is so exorbitant viel Arbeit, das is nicht machbar. Das is unmachbar. Wo krieg ich die Leut her? Wo krieg ich die Props her? Wo krieg ich... Du, ich flipp aus. Es ist leider nicht machbar. So klar, wie wir das gehalten haben, es ist nicht machbar. Herr Kratzer, ich glaub, bei der Musi wird's Zeit für Nachschub. Herr Kratzer, das is, wie soll ich sagen, das is net so einfach. Kann ich net hersitzen und mach so und dann gibt's Musi. Da muss ich einfach grad den richtigen Moment erwischen. Das geht net einfach. Ich werd bei unsere Schwitzer weiter promoten, da bin ich öfters, die mengen di wie Sau. Der Schweizer versteht uns Bayern ohne Probleme, hab ich selber live rausgefunden. Hashtag hab Trütteli. Herr Geiböfi, nochmal merci. Ja, mir haben ja in der Eve Corp zum Beispiel einen Schweizer, der hat jetzt keinen so einen krassen Schweizer Dialekt, aber ich glaub, den kann er, weil der muss ja auch so einigermaßen Hochdeutsch mit uns reden, weil sonst, der versteht keiner keinen. Und ja. Wir brauchen einen neuen Sommerhit. Ja, ganz ehrlich, wenn ich in der Lage war, mal schnell so einen Sommerhit zum Schreiben, dann, weiß ich nicht, dann tät ich weder arbeiten noch irgendetwas anderes. Das muss einfach der richtige Moment her. Wie gesagt, ich hab ja noch eins. Ich hab noch eins, es ist zwar ein altes Lied, einige kennen das auch, aber das hat keine 5000 Streams, also kennt's im Prinzip zum jetzigen Größenverhältnis keine alte Sau. Das werde ich irgendwann einmal veröffentlichen, öffentlich auf YouTube, vielleicht auch remastern oder neu aufnehmen, das weiß ich noch nicht. Und dann geht's sowieso an neue Lieder. Ich hab auch schon mal drüber nachgedacht, meine ganzen Lieder als Akustikversion zu machen mit einem Kumpel. Weil das ist alles, immer, sobald da eine andere Person involviert ist, ist das alles so extrem zeitaufwendig und wir haben halt nimmer 20, ja, und in unserer Lehrzeit, da wo eh alles wurscht ist, wir haben sonst nichts zum tun. Wir haben ja nimmer in der Schule, wir haben ja nimmer im Studium oder sonst was, da wo jeder ewig Zeit hat. Das geht halt einfach nimmer. Die Leute haben alle einfach Frau, Haus, Kinder, Arbeit, da kannst nicht jeden Tag da mit 5 Stunden, 5 Stunden, 5 Stunden, 5 Stunden jetzt machen. Und ja. Und das ist übrigens auch das, was mir bei den alten Videos, deswegen kommt alle 4 Wochen mal eins. Ja, alle 4 Wochen kommt mal eins. Eventuell kommt nächsten Sonntag, also am Morgen in einer Woche eins, wenn ich's fertig krieg. Aber kein How-to und kein Kruzifix, sondern ein, was? Wenn ich's fertig krieg und wenn's gut wird. Ich hab mir Mikrofone bestellt, so Lavalier, sagt man das so, Lavalier-Mikrofone, das sind so Funkmikrofone, die man sich da ansteckt, dass der Sound nicht so grottenschlecht ist. Weil ich ganz ehrlich das Format selber feiere ohne Ende. Ich find's immer noch lustig, wenn er, was? Ich find's immer noch lustig und das kann ich fast nicht glauben, dass das in Anführungsstrichen so wenig Klicks hat im Vergleich zu meinen anderen Sachen. Ja? Das find ich zum Beispiel weit lustiger als How to Schule und How to Schule 2. Weit lustiger, weil's so unter der Gürtellinie ist, wo der Humor in meiner Welt hingehört, wie er halt ich gern hätt. So, damit ich halt die YouTube-Regeln nicht überschreite, aber dass er halt unter der Gürtellinie ist. Da kann ich sagen, was ich möcht, einfach nur geil. Schauen wir mal. Herr Kratzer, den Flübli-Flabbel-Flupp, au! Snippet-Kunst fertig machen. Ja, das ist so ein Thema, das, ich weiß, was du meinst, aber da ist der Beat nicht erhältlich für mich. Und das lebt ganz stark vom Beat und schwierig, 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 schwierig. Herr Gustelbeats, Birger, ich pack's, Dankeschön für die Unterhaltung, bis denne. Herzerl, Busse aufs Nussi, merci für die Unterstützung in Elden Ring, sonst war ich, da ich heute noch im Kreis laufen. Und Nüsschen Nom Nom Longplay, wann? Jetzt schauen wir mal. So. Schreib ein Lied über uns und die Gaudi, die wir immer haben. Herr Klein, das ist zwar gar nicht mal so weit hergeholt. Mit sowas hab ich sogar schon teilweise mal angefangen. Ist aber schwierig, ohne dass es in Kitsch und absoluten Cringe ausartet. Naja. Hey Birger, ich würde mal gerne etwas rockige Version von Weißblaue Karos machen, wenn du nichts dagegen hast. Du, cover das Ding, viel Spaß damit. Und dann zeig's mir bitte. Also, ich möcht dann schon auch hören. So, Leute, ich glaub, wir schleichen uns jetzt ins Bett. Schaut's denn aus? Irgendeine Markierung hab ich gekriegt. Irgendeine Markierung hab ich gekriegt. Na, weiß ich nicht. Wer ist denn in Eve online? In Eve ist gar keiner mehr online. Sind sie alle? Sind alle beim Saufen. Samstag auf die Nacht, ne. So. Dann tät ich sagen. Na! Was tun wir am Montag? Ja, Herr Umberto, was tun wir am Montag? Gute Frage. Herr Maler, merci für den Zwickel. Hirn aus, kennst du das noch? Remake davon war halt geil. Oh, Mister Marder, ich hoff, du hast grad gehört, was ich grad gesagt hab. Möglicherweise hab ich genau das gemeint. Das ist noch das letzte übrige remakable Lied von damals, das ich damals auch schon am allerbesten gefunden hab von alle. Dann werd's wieder untergehen, weil's bloß mir gefällt und sonst keinem, aber ist mir scheißegal. Ist mir scheißegal. So, merci für deinen Zwickel. Leute, Panzerfahren, was tun wir am Montag? Du, ich weiß noch nicht. Das entscheide ich morgen um 6, 7. Kommt's zu mir auf den Discord, Ausrufezeichen Discord in den Chat eingehen, dann kommt der Link oder unten in der Beschreibung ist der Discord-Link. Da kündige ich das immer an. Vergesst nicht, Glocken auf YouTube zum Aktivieren, Dann kriegts mit, wenn ich live geh. Follow auf Twitch oder whatever. Und morgen in Discord verkünde ich, was mir dun. Entweder Setup-Review, das war eigentlich letztes Mal ziemlich cool, da haben ein paar Leute wirklich ganz coole Sachen dabei gehabt. Schreibtisch quasi, und da haben wir nicht weit gekommen. Sonst tät ich gern nochmal machen. Oder Retro-Format, wenn ich die drei, vier Spiele zusammenkrieg und streamable krieg. Ich kann's ja sagen, wie viele Leute sind noch da? Es sind ja wahrscheinlich eh nicht. Wie viele Leute sind noch da? 278 haben wir noch zu vier. 400, haben wir andere Zahlen gewohnt. Weißt du eh, was ist. 400 Leute sind immer noch viel, aber das ist quasi der Hardcore-Kern. Ich hab ausbackelt Wolfenstein 3D. Also, sagen wir's so. Nostalgietrip, so wie ich in den letzten paar Wochen schon immer wieder mal drüber geredet hab. Ich tät gern alte Spiele einfach mal ausprobieren. Aber nicht 2 Stunden lang stinkig irgendein uraltes Spiel spielen. Dafür eher so eine Gruppe von zusammenpassenden Spielen oder eine Serie, wie zum Beispiel Diablo 1, den ersten Abschnitt, Diablo 2, den ersten Abschnitt, Diablo 3, den ersten Abschnitt. Was in 2 Stunden machbar ist, ja, damit man so den Werdegang sieht von früher zu heut, so ein kleiner Nostalgie-Flashback auslösen, auch in mir. Am besten halt auch Spiele, die ich selber gespielt hab. Und am Montag hab ich mich als erstes dazu entschieden, hey, schauen wir uns mal die Urväter des Shooter-Genres an. Wolfenstein 3D. Ich weiß, das ist nicht der erste Shooter, da werde ich am Montag dann vielleicht auch ein bissel was erzählen, wenn ich das bis dahin noch fertig zusammengeschrieben ein bissel krieg. Wolfenstein 3D, Doom 1, Duke Nukem 3D und Quake. Hab ich zumindest jetzt da einmal auf der Liste. Ich weiß, da gibt's noch mehrere, wie zum Beispiel Hexen, Heretic, Blood und lauter solche Sachen, aber das sind für mich die Urväter der Shooter. Ja, das sind für mich Retro-Spiele mit pixeliger, uralter, steinalter Grafik, die am besten noch auf DOS laufen und nicht mal auf Windows. Das sind für mich Retro-Spiele. Wann kommt der nächste Simulator-Stream, Birger? Zocken for Life? Weiß ich nicht. Wenn's wieder irgendeinen brauchbaren Simulator gibt. Alter, Quake 2 hab sogar ich gezockt. Siehst das? Und da kann ich mir gut vorstellen, dass das für alle was ist, so, die auch vielleicht nicht spielen, so zum Sagen, hey, so hat das früher ausgeschaut, krass, wie sich das entwickelt hat, einfach in die letzten 20, 30 Jahre. Und bei mir löst's ein Nostalgie-Flashback aus, weil ich hab Doom gespielt, ich hab Duke Nukem gespielt. Hab ich jemals Wolfenstein 3D gespielt? Das weiß ich jetzt. Aber ich hab Quake gespielt, ich hab Quake 2 gespielt. Ja. Herr Ludwig, er haut mich jetzt hin. Gute Nacht, Herr Ludwig. Hauen Sie einer davon, hab ich dir jetzt auch schon halb 12. Na, wir alten Männer, wir müssen mal zeitig ins Bett jetzt. Herr Geilwürfel, alte Spiele. Von was für Zeitphase geht's denn da? Anfang 90er bis Anfang 2000er oder noch früher? Ich sag jetzt einmal DOS. Ich sag jetzt einfach mal DOS-Zeiten. Mitte der 80er bis Mitte, Ende der 90er, sagen wir's eher so. Ja, Musik wäre super, zum Beispiel 99 Bierle. Das ist auch so was, ich mag nicht allweil über Saufen Musik machen und allweil über Bayern ist voll super, alle anderen sind voll behindert, Weiblein Karos. Ich mag das nimmer. Kann das keiner verstehen? Bitte! Herr Eddie Gordo, Command and Conquer wäre doch auch was. Exactly. Command and Conquer wäre auf alle Fälle etwas. Der Bornelkramer schreibt, Doom 1, 2, damals nur ohne Lautsprecher, nur mit dem PC-Speaker und ja, auf Disketten. Doom 1 hab ich sogar da oben mit Originalschachtel auf Disketten stehen. Oh, Zocken for Life, bist der Beste, küsse dein Herz. Oh. Mein Herz ist aber vorher nicht ausschneiden, bitte. Der Patecke schreibt, na, warum na? Was na? Was na? Patecke, was na? Quake 3 Arena ist für mich fei schon fast zu wenig Retro. Ja, ich weiß, das ist auch 20 Jahre alt, aber Doom 1 Original, saugeil. Da hab ich mich auch sehr gefreut, wie ich das im Keller gefunden hab, ja. Der Fahrer schreibt, genau. Na! Genau. Ich kenn da einen Simulator, der heißt Landwirtschaftssimulator, da han die besten Physics drin. Hashtag Best Physics. Ja, Herr Wegey, bevor man den nochmal spielen, muss sehr viel passieren. Der Umberto schreibt, ja, na halt, das checkst du nicht. Ja, Turrican 2 ist für mich auch ein Retro-Spiel. Ja. Patecke. Ah, muss NBO zocken nebenher? Na halt. Was ist denn NBO? Ich kenn wirklich viel Spiele und ich Ich lohn mich jetzt mal aus dem Fenster, auch wenn's kitschig sich anhört, aber ich atme Gaming. Ich befasse mich so hardcore viel mit Gaming und auch teilweise auf Konsolen, obwohl ich gar keine mehr hab. Und was weiß ich, aber ich weiß auch nicht jede Abkürzung. Was zur Hölle ist NBO? NBO is noch, also noch. Olympic Summer Games auf dem C64. Ja, ich hab en C64 im Keller stehen. Den hab ich vom Schwiegerpap quasi gekriegt. Den kann man miteinander zum Laufen kriegen. Ich weiß da gar nichts mehr. Ich weiß gar nicht, was überhaupt da ist, wenn ich einschalte und es passiert nichts. Stehen wir da. Ja, jetzt haben wir 2 Stunden Stream, es reagiert nicht, das Teil. Was nehmen wir jetzt? Kann man eigentlich auch mal machen. Das soll halt eigentlich der erste Stream sein, dass wir die ganze Scheiße auf dem alten C64 zum Laufen kriegen. Und dann muss ich mit der Webcam einen Monitor abfilmen, weil wie soll ich den da streamen? Ja, wär eigentlich schon lustig. Was tut der im Keller? Na! Ja, ich hab da keinen Platz mehr. Männer, ich hab zwar einen 8 Meter langer, sprichwörtlich, einen 8 Meter langer, wenn man das U nimmt, klar, einen 8 Meter, glaub ich gar nicht, Schreibtisch, aber ich hab keinen Platz mehr. Ja, was soll ich machen, Alter? Was soll ich machen? Im Keller, nein. So, Leute, jetzt ist Schluss. Vielen Dank fürs Zuschauen. Das ist mal das Allerwichtigste. Ich hatte. Ja, Birger, ich hatte auch. Okay, bye. Ich Hottentotten. Ich hoffe sehr, Sie hatten so viel Spaß wie ich. War eine gute Entscheidung, dass ich heute den Stream einschalte. Jetzt wird dann bald zeitumgestellt. Das war so für mich der kleine Trigger. Hey, das ist das letzte Mal, dass quasi finster ist, wenn wir streamen ab 8. Und ab nächster Woche wird's dann erst, glaub ich, um, wann wird's denn dann finster? 9, halbe 9, 9 und dann ganz ziemlich schnell erst um 9, 10. Und dann ist einfach Sommerphase. Ja, da verstehe ich, dass nicht so viele Leute vorm PC sitzen, nicht so viele Leute zuschauen und so weiter. Und da können wir auch ein bisschen experimentieren mit verschiedensten Dingen. Vielleicht bauen wir den C64 einfach einmal zusammen. Oder ich weiß gar nicht, was genau für ein Kasten das ist. Das machen wir miteinander. Ich hab doch auch keine Ahnung. Den bauen wir her und dann starten wir den und dann schauen wir, was los ist. Da brauche ich aber fast ein Diskettenlaufwerk an meinem Hauptrechner, damit wir da Sachen hin und her dingsen können. Da müssen wir schauen. Da hab ich eh genügend Kameras, hab ich mittlerweile, dass man das abfilmen kann und von oben, wenn wir was bauen oder was auch immer. Einfach mal schauen, keine Ahnung. Freunde der Sonne, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Für alle Neuen, ich stream jeden Montag und jeden Mittwoch ab 20 Uhr. Ja, richtig gehört, 20 Uhr. Du gewohnst dich noch dran. Samstag ist Ausnahmestream. War heut wahrscheinlich der letzte für eine ganz, ganz lange Zeit, weil ich im Sommer einfach am Wochenende meistens was anderes zum tun. Dann wünsche ich euch eine schöne gute Nacht, ein schönes Restwochenende, einen schönen Sonntag, der unfassbar, ja genau, chill, 20 Uhr, Birger und chill. Steffi B. gleich mitschreiben. Alle an Sprengi seine Hashtags, da kannst fast in jeden zweiten blind auf die Notizliste schreiben. Hashtag Birger und chill. Jeden Montag und Mittwoch ab 20 Uhr bis meistens 22 Uhr, am Montag Retro-Spiele oder Setup-Review, weiß ich noch nicht. Auf was ich Bock hab, wir werden sehen. Und am Mittwoch eine weitere Runde Elden Ring, da werden wir uns in das Vulcano, was auch immer das da oben ist, einhauen und den nächsten Boss angehen. Schauen wir mal, was da los ist. Dann tät ich sagen, vielen herzlichen Dank für die ganze Donaterei. Das ist was, das muss generell nie sein und das muss am Samstag gleich erst recht nicht sein, weil meine Zeit ist genauso schnell vergangen wie eiere. Es sind 300 Stunden gewesen. 3,5 Stunden, 300 Stunden. Jetzt lasst's Hirn noch, jetzt lasst's ganz noch. Ich bin zu blöd zum Schmatzen. Wünsche euch eine gute Nacht. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank an die ganzen neuen Mitglieder. Ich glaub, da waren ein, zwei dabei, neue Mitglieder, unter anderem der Gustl Beats, da wo ich eigentlich immer schon, der mein ich eigentlich schon länger dabei, und an den Rest, der schon länger dabei ist, natürlich auch. Geile Fähre ist jetzt. Da redst du vom alten Commodore mit die 5,25 Zigaretten. Ja, genau. Disketten, mei, den hab ich auch noch gehabt. Genau, sicher, der steht im Keller unten. Exactly this. Und jetzt schlaft's gut. Und das Allerwichtigste, was wir nach dem Habedere nicht vergessen dürfen, ist: Habe! Hashtag Strapse. Niemals vergessen. Jetzt besser. Bis Montag. Habedere.